So, wir streamen wieder. Ja, jetzt geht's wieder. Es ist zwar rot, aber wir sind wieder live. Hallo? Alle gehen zum Mandy. Ja, aber ich schau, da passiert nix. Ja, das dauert ja immer. Jetzt? Ja. Aber da sitz ich noch. Ja. Kein Chat is auch net da. Aber es funktioniert alles. Da ist er. Ist es jetzt wieder in dem alten Ding? Es ist ein nice. Wow. Wow. Also, Leit, ihr lebt jetzt bitte mit der Qualität, die ihr kriegt, sonst kriegt ihr gar keine Qualität. Ja, genau. So. Ey, das ist ja schlau, was du da gemacht hast. Findest du? Ja, irgendwie, es ist halt besser wie nix. Es ist quasi nix. Also da sind ganz viele Kisten, vielleicht kannst du so einen Berg bis 4 bauen. Challenge accepted. So. Soll ich noch mehr Kisten holen? Ja, bitte. Da sind noch Kisten. Kisten, Chips, Kisten, Kisten. Es funktioniert! Du Arschloch! Na toll, echt, ey. Angenehmer. Kisten! Da steht, zwei kriegst du auch. Ah, schau hin. So. Oh, das ist, ja, bis jetzt schaut's gut aus. Philipp sagt, bis jetzt schaut's gut aus, aber das Spiel ist halt pausiert. Da, Mario, wir sind jetzt beim Finale vom ersten Level, Level 1, DK, Daniel Kanter. Und haben wir extra gewartet, bis der Corby das Internet gekriegt hat. So, dann schauen wir mal. Corby, kannst du mal bei How Long to Beat googeln, wie lange das Spiel geht? Ja, mach ich gleich. Was tut jetzt jeder? Ich hoffe jetzt nochmal. Oh, leck! Oh, das ist richtig aggressiv, das Ding. Hockst mir nicht, du Hurensohn. Ich glaub, du musst ihm den Scheiß da aufwerfen. Geh mal aus dem Weg, weil ich das regel. Ah, ich kann die Box nimmer nehmen. Da kennt man die richtigen Kommentare. Das könnte jetzt der Streamer überfordert, weil kein Zuschauer dabei war. Jetzt schubst mich nur mehr, weil er mich boxt. Was ist denn mit dem? Wo tut man dem weh? Du musst die Mülltonne, wenn wieder eine da ist, auf ihn aufwerfen. How Long to Beat. Okay, wir sind mal tot. Mario. Na, YouTube sollst du schauen, weil du es aufgehört. Das ist Donkey Kong. Ach, da schalten sie die Dinger aus. Ja, weil er aktiviert, genau. Voller Control. 5 Stunden und 14 Minuten. Das schaffen wir halt. Nicht mehr. Was denkst du? Ah, so. Das kostet 60 Euro. 45. Ja, aber ist das auf 100 Prozent, diese? Na, 100 Prozent sind 14 Stunden. 14? Ja. Was haben da 100 Prozent? Ja, 100 Prozent sind 100 Prozent. Ja, was genau. Also 5 Stunden 14 ist die Main Story, Main plus Extra sind 7, also knapp 8 Stunden. Und Komplettist, was auch immer das bedeutet, knapp 15 Stunden. Das heißt, jetzt auf mit dir. Schmeiß ihn am Gel, dann ist er hier, der Sau. Boom! So, das waren jetzt schon die ersten 5 Stunden. Ja, der Stream war mit so viel Zuschauer überfordert, ja. Gott sei Dank sind's grad nur vier. Ah, ist das bequem. Oh Gott. Das ist eine völlig neue Welt. Oh Gott. Nabeldurchbruch. Geschafft. Jetzt haben wir aber drei weniger, heißt das praktisch, weil uns drei mit drauf hat, dass er drei abzieht, der Ich glaub, dass er drei sind, oder? Wie oft machst du das jetzt, bis du 100 Prozent hast? Was? Das Level. Ja, keine Ahnung, müssen wir schauen, ob ein Stern oben drüber ist. Okay. Warum? Oh, es läuft der Ski. Was haben die in dem Sack? Ja, die Marios. Die wir vorhin gesammelt haben. Seh. Das ist ja scheiße. Ich weiß nicht, oder sind, nein, ich weiß es nicht. Drei haben wir behalten dürfen. Gehen wir um und schauen wir das. Boah, jetzt bist du im Donkey Kong Dschungel. Wir müssen das, der darf uns nicht treffen, aber das muss man allein machen, weil der Seppi ist scheiße. Das müssen wir jetzt nicht machen, eben. Ich sag ja, das muss man mal allein machen. Ja, genau. Weil mit dem Seppi. Jetzt mach du mir einen Toad. Kann ich aber nicht rauchen. Mit dem Seppi ist es zu einfach, würdest du sagen, oder? Mhm, einfach. Da ist die Herausforderung einfach nicht mehr da, da macht's keinen Spaß. Ah, jetzt läuft anscheinend flüssig. Corby, das technische Genie. Naja, naja. Oh, schnell. Schau, mit dem Toad geht es ja viel einfacher. Ja, deswegen hab ich ihn genommen. Ich komm mit dem Fettsack da schon. Lass mich ruhig, jetzt wieder raus. Jetzt müsst ihr Geschenke sammeln. Da gehen wir mal so lange mit, bis er es Steht, da ist noch mehr Geschenk. Das müsst ihr finden. Ich verabschiede mich und check mal in frische Luft. Der Chat ist nicht zu sehen, geht das nicht so? Ich komm nicht rauf. Stimmt, der Chat ist nicht zu sehen. Stimmt. Ja. Müssen wir den umziehen, oder? Corby will gar nichts mehr haben. Ist das wirklich so? Was denn? Muss ich den da umziehen? Nein, ich glaub nicht. Okay. Oh oh. Ah! Wo kommt der dann her? Ich weiß es nicht, aber wir sollten jetzt vielleicht, also ich schau gleich gern dann nochmal nach. Aber jetzt machen wir jetzt schnell mal das Level, oder? Hier, ich hab den gelben. Hast du den anderen schon? Warte mal, nimm mal den. Oder um. So. Warte mal. Ich hab, wart, wart. Hüpfen. Du musst da um. Jetzt komm, schnell. Super. Leit. Boah, leck, san wir gut. Hammermäßig gut. Krass, oder? Drei Sterne da, die sind. Achso, das braucht man nicht. Nein, es ist nie. Acht. Gut. So, was macht's? Ah! Philipp ist viel gnädiger, gesagt, egal, lass den Corby mal schnell spielen. Was müssen wir denn jetzt machen? Das ist das Blaue kaputt gemacht, gell? Sieht man das Geschenk? Was machst du denn da? Schau mal, grad noch. Ja, ich muss jetzt runter. Ich lauf runter, okay? Ja, lauf. Gut. Eins. Okay, man darf nicht in diese Pflanze. Komisch. Ja. Boah. Ah. Schau, ich bin zu klein, ich kann das gar nicht. Voll gemein. Haben wir schon. Ach so. Hä? Das ist doch irgendwie dämlich, oder? Man muss bei manchen in der Tür rein und bei anderen einfach nur das Manschgei-Viech holen. Ich hab sogar perfekt. Und Beste. Wow. Oh, schau dir den Hund an. Das ist ein Nashorn. Ach so. So. Hallo. Hallo. Du willst wieder spielen, richtig? Na. Okay. Schau ich mir ein bisschen zu. Du schaust eh nicht zu, du schaust nur den Chat an. Das kann jetzt zeichen, wenn man sein eigenes Produkt nicht sehen möchte. Nein. Ich hör mir nicht mehr unseren scheiß Podcast an. Den scheiß Podcast. Du Lügner. Du hörst dann zu, wenn du dabei bist. Ja, weil da macht's ja Spaß. Ich hab beide Schlüssel. Hätte ich das nicht machen sollen? Wie, du hast beide? Ah! Ach! Ah, den hab ich jetzt zu spät gesehen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Unangenehm. Gut, ich hab den. Das ist wieder mal sehr schwanzlastig, die Thematik. Ich bin fertig. Das ist so easy. Okay, gut. Fehleinschätzung. Ich weiß nicht, wie's euch geht, aber ich darf furchtbar gern Helldivers 2 spielen. Hell, Hell. Hell, Hell. Hell, Helldivers. Ja, ich möchte das auch gern spielen. Das haben wir halt nicht. Aber das haben wir halt nicht. Das ist halt blöd. Komm, das Blöde ist ja, mit der Bambusleitung, da kannst du nichts runterladen. Was ist denn eigentlich mit euch? Warum aktiviert denn keiner die roten Dinger wieder? Das ist, weiß nicht, das ist irgendwie. Wie, die kann man wieder aktivieren? Echt? Geht das? Das geht doch nicht. Ja, keine Ahnung, muss doch irgendwo ein roter Ding sein. Ah, du bist so ein Lügenbär. Lügenbär? Ja, Wahnsinn. Das ist schon eine sehr wüste Beschimpfung. Ich kann's ja auch nicht drauf gehen. Ah, ich kann eh nicht drauf. Ja, jetzt müsst ihr über die Fassel hupfen und dann über mit dem. Gescheiter Bub. Jetzt, Hundling. Und jetzt musst du aktivieren. Hupfaffe, Hupfaffe. Komm, Gegner. Ih. Teamwork, Corby, Teamwork. Ja, aber du hast den Schlüssel, den wir aber erst brauchen. Das is wohr. Ach, das geht schon, ih? Ja. Boah. Hammer. Ah! Weiter, weiter, weiter. Jetzt! Hupf! Schön. Schön. Echt, wir sind so extrem gut. Wahnsinn. Aber wir haben das nachher gar nicht gebraucht. Na? Schaffen wir das auch ohne. Scheiß mal aus, wenn er dieselben alle da schießen. Da mal eh. Ein Hoch auf Wilderer. Ich hasse die manchmal so sehr. Das ist unglaublich. Was? Ja. Von denen gibt's immer noch nimmer viel, das haben wir bald hinter uns. Können wir endlich in Oh, leck! Man kann die werfen! Das ist richtiger Wilderer-Scheiß. Peter ist auf 180. Ah. Da oben sind Schnierl. Philipp sagt sehr grad, nur Pro-Gaming hier. Vergesst die Geschenke nicht. Da, was haben wir? Hey! Haben wir die gebraucht, oder wie? Keine Ahnung, aber das ist tot gemacht. Du hast doch gesagt, weg mit denen. Ja, okay. Ah! Nein! Ja, wir sind richtig gut. Wir haben einen ziemlichen Flow jetzt. Das Beste ist immer nur der Mikrohalter fürs Glasl, hat man das eigentlich schon mal, unser Glas als Mikrohalter. Pro Equipment. Ja, wir sollten so ein How-to-Stream-Video machen. Wenn wir gleich auf das sechste Level springen, kommen wir dann weiter? Nein. Das wäre unlogisch. Das ist verdammt. Hey! Was? Kann man doch frei. Boah, lecken kann ich, mir passiert gerade Dinge. Die Leute wollen alles sehen. Ja, ja, unbedingt. Alle. Die streiten sich schon direkt drum. Ja, weil sie haben da reingeschrieben, bitte spielt alles. Ja, genau, bitte immer zu 100 %. Ihr Fotzen. Boah, der Affe ist ja cool. Der ist ja toll. Ersten hab ich schon. Gut. Den Rest überlasse ich dir. Das freut mich. Mit dem Karacho rein. Ei. Das ist wurscht, das Geschenk war wichtig, das war wichtig. Da hab ich fürs Team geopfert. Ja, ich zeig dir, wie es geht. Nein, der Affe bleibt da. Oh, toll. Das ist nicht dein Ernst. Da, schau, jetzt hat jemand geschrieben, bitte spielt alles. Sarah, das machen wir sehr gerne. Nein. Bitte spielt alles außer Mario vs. Donkey Kong, lese ich da. Nein, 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 nein. Neustart, Neustart. Oder Ende, oder wie? Da schick mal ein Herzl auf das Ding. Warum ist eigentlich der Chat? Machen wir den Chat sichtbar für die Leute. Ja, genau, das kannst du schon machen. Aha. Corby hat schon wieder irgendwas gedruckt. Bitte nicht. Bitte nicht. Corby, gib mir die Controller. Oder gib mir den Laptop, ich weiß nicht. Corby, fahr heim. Die Verbindung ist auf alle Fälle stabil jetzt. Das ist schon mal gut. Ja, das passt. Noch. Ich bin da dran. Schwing, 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 schwing. Junger Affal. Oh, schon wieder umgelangt. Ah! Warum hat er jetzt auslassen? Vollidiot. Jetzt kann man den halten. Keine Ahnung, auf einmal lässt er aus. Ja. Ah, immer die blöde Blume. Und hupf. Das hat er jetzt mit Absicht gemacht, dass ich aufhören muss zum Spielen. Ja, ich kann echt nicht zuschauen. Oder euch zwei eigentlich. Das ist ja grausam, was ihr da macht. Mit Spielen hat's nichts zu tun. Ja! Ich wett, wenn wir hier durch sind, löscht er den Spielstand und fängt nochmal ganz von vorne an. Das wär unsauber. Jetzt krieg ich schon wieder irgendwie. Ja, das bin ich. Ja, ich tu das nichts machen. Nein, ich hab eh nichts gemacht. Jetzt krieg ich schon wieder. Ja, Philipp sagt, wir sollen mal Smash spielen, da könnten alle drei dabei sein. Das hält ich nicht aus. Smashen! Vielleicht machen wir später noch eine Runde Smash. Schnell, du Scheißaff. Alter, ist der langsam. Wer? Nilpferd, einen Stacheln, stirb. So, um mit dir. Dem tut das nix. Schön. Der Kalle, wenn mitspielt, dann ist das Ding durchgespielt. Der Kalle? Kalle, Kalle. Wenn der Kalle wieder mitspielt. Speedrun. So. Also grad zur Info, der Korbi versucht grad, en Stream-Chat wieder einzuschalten. Bloß wie er das versucht, das ist sehr interessant. Ah! Leck, bin ich jetzt da ausgewichen. Passieren Sachen. So, ein Geschenk ist da noch. Beenden. Jetzt schalt ich das wieder ein. Wie steht die? Warte mal. So, schalt ein. Nein! Wow. Wowi, wowi. Ich hab's geschafft. Eins Hundling. Ah, ich muss die ganzen Leben alle einsammeln, die du verbrauchst. Können wir wieder durchhüpfen? Nein. Na! Da kommst du nicht durch. Servus. So. Ciao. In Straubing war gestern alle 20 Minuten oder 20 Minuten dreimal das Internet weg. Ja gut, Straubing. Können froh sein, wenn sie fließend Wasser haben ohne Cholera. Gäubodenbüffel. Aber echt, ey. Gäubodenbüffel. So, jetzt geht's mir auf Level 3, sonst geht's nämlich nicht weiter hier. Tja, ja. Hey, durchgespielt. Oh. Zurück zu, ja. Na, abbrechen, Dummbatz. Jetzt geh ich auf Level 3. Geh heut auf Level 3. Hab ich. Korbi, bei dir ist klar. Das schaut irgendwie komisch aus, ich weiß auch nicht. Krass, gell? Ja. Schön, das sind sogar Bruchsollstellen. Ah! Oh. Ja, voll durch. Guter Mann, jetzt geh wieder nach. Schneller. Wir werden gerade angefickt wegen dem Gäubodenbüffel. Junge, du sollst dich aufs Spiel konzentrieren. Ja, ich mach beides, easy peasy. Wer fickt uns da jetzt so? Zara. Ja, Zara. Die hat ja vollkommen recht. Ich komm aus dem Gäuboden, verdammt. Du kommst aus der Landshuter Werkstätten. Du bist ein Arsch. Ja, und selbst wenn. Ah, da ist ein Leben. Ja, ich hab's. Guter Mann. Los, schnell, Speedrun. Aber wir haben den anderen Schlüssel noch nicht. Den hab ich doch grad gehabt. Ja, schon. Wo ist denn hier? Der ist wieder oben. Okay. Der ist ein Dreck. Den musst du halten. Ja, den muss ich halten. Oh, oh. Ich geh da oben. Ah, ich seh nix. Fuck. Ja, wart. Weg. Ich regel das. Noch Gefühl. Schnell, Nilpferd. Ich glaub, du kannst nicht beide Schlüssel haben. Scheiße. Wieso? Jetzt bin ich tot. Wieso bin ich tot? Ja, ich glaub, du bist noch oben gebeamt worden. Das ist noch blöder. Jetzt ist der Schlüssel weg. Ja, dann bleiben wir da dann stehen, dann kommt er wieder hin. Wo war der? Da, über dir siehst du einen Schatten. Pro Gaming. Einstellungen. Korbi geht voll auf in seiner Rolle als Techniker. Ja. Korbi müsste eigentlich irgendwo im Support arbeiten. Oh. Ich hab's gesehen. Ah, da ist ein Vogel. Ich will das andere Geschenk. Interagieren. Ah, der scheißt Eier runter, der Wichser. Was heißt interagieren? Selber mal draufklicken? Hast du alles erledigt? Wir haben alles. Wir sind Hundling. Aha. Korbi klickt nicht zu viel, gell? Also wundert's euch nicht, wenn der Stream weg ist, der Korbi hat. Ich bin ja wieder mal bei meisterhaften Sachen dran, ich sag's euch. Warum ist bei dem. Ah, jetzt. Gehen wir wieder fett Leben einsacken. Los, schnapp dir die Leben. Zara fragt schon, was machen Sachen, bei ihr ist ständig das Internet weg. Korbi Hackerman. Was, echt jetzt? Schon wieder? Laggt's? Na. Na, aber das Internet ist weg in Straubing. Ah, okay. Depperten Gäubodenaffen. Ah, schau mal, da wird der Chat angezeigt. Seppi, schau doch mal. Schau doch mal. Guck doch. Ja. Aber das bringt uns ja nix. Seht ihr's eigentlich im Chat schon wieder? Na, geht net. Da siehst du, ja. Ah, die Krawallmaus schaut mittlerweile auch hin. Ist doch schön, wenn man Profis beim Schaffen zuschaut, ja. Ich hab den Chat vorhin einfach gelöscht. Nimm Level 4. Hast du das nicht wieder irgendwie da? Ja, ja, bestimmt, ganz bestimmt. Ich schaff alles. Ich lies eh fleißig über die Nachrichten aus dem Chat vor. Also. Ja, das ist super, Kani. Das ist gut. Ja, die Leute, die müssen sich ja unterhalten. Das ist der einzige Job, den du machst. Ja, und ich mach ihn zumindest richtig. Im Gegensatz zu dem einzigen Job, den du hast. Was? Hoppala. Ich komm die Leiter nicht auf. Wir brauchen jetzt das Geschenk. Soll ich wieder eine lustige Anekdote von Kani verzählen? Ja, verzeih eine. Anekdote? Anekdote, ja, also genau. Er hat uns ja, an Seppi und mich, eingeladen, heute hierher zum Streamen. Hab ich gar nicht. Und er hat gesagt, ja, ich kauf mir eh das Mario vs. Donkey Kong, das wird richtig geil. Und dann hat er das sogar noch Anfang der Woche angekündigt, dass er das ja kauft. Und dann hat er mir irgendwann geschrieben, er hat eigentlich keine Lust, zum Mediamarkt zu fahren. Und ob ich das bitte kaufen kann. Ja, für mich, damit sie jetzt hat uns Geld geben. Ach so, ach so. Die hätte man dann mitnehmen sollen, die hätte ich dann bezahlt. Ah, gut. Ah, der scheiß Wichsvogel. Kann ich da nicht. Ah, ich muss die Dinger da unten aktivieren. Warte. Du bleibst, bleib im Steh, bleib am Toll. Gut. Schön. Jetzt sperr auf. Ich wollte nur Benzin sparen, Nachhaltigkeit und so weiter. Das kapierst du wieder nicht, gell? So. Zwei Geschenke sind da noch um die. Nimm mich mit. Nix. Miss you. Haben wir's Geschenk? Ja. Passt, nächste Mal auch. Oh. Bin blöd gewesen. So, Chat ist auch wieder da. Wirklich? Nein. Ja, weil das doch nicht so. Kann ich das leider erst glauben, wenn ich's mit eigenen Augen sehe. Ich hasse Zeit. Da gehen wir doch niemals auf. Nein. Ja, ich hab's geschafft. Ja, weil's mir auf den Kopf gesprungen ist. Schau, wie sich die Leute freuen. Bitte ein kleiner Applaus an den Corby. Wir haben 3310 Abonnenten, echt? Das sind ganz viele aus ganz vielen anderen Ländern, die sich denken, was ist das überhaupt? Okay, verstehe. Was ist diese? Warum? Was machen Sachen? Was machen Sachen? Was ist denn jetzt nach 6 passiert? Ich hab überhaupt nicht mehr aufgepasst. Ist dann der Donkey Kong schon gekommen? War schon gut. Jetzt spielen wir's jetzt nochmal, weil wir möchten ja im New Game Plus richtig durchstarten. Da geht's richtig ab. Ja. Ein alternatives Ende freispielen. Ja. Da gibt's jetzt Bananen und Äpfel. Oh, endlich hat mal jemand gut gemacht, Corby. Das hab ich noch nie von euch gehört. Ja, weil du auch noch nie was gut gemacht hast. Das war jetzt ungefähr so wie bei CD, wie war's, Projekt Red. Du hast was angekündigt, das hat nicht funktioniert. Und jetzt hast du halt noch ins Zeug gehängt und hast es repariert, dann ist es ja. Nur noch 1,5 Stunden streamen. Was ist mit dir, Nilpferd? Nashorn. Aber schau mal, der Schuh, der da auf dem Seil nochmal beißt, der ist auch irgendwie niedlich. Das ist kein Schuh. Sondern? Du kriegst einen Fleißstern. Ja, ist doch geil. Den hab ich schon gekriegt. Ah, ich hab ihn gefickt. Hallo? Das ist voll für Kinder halt eingestellt, gell? Also, ich hab ihn Wirklich? Das ist für Kinder freigegeben? Heute ist für Kinder freigegeben. Wir spielen ja jetzt das. Ja, aber Outlast. Das Problem ist ja, dass wir das spielen. Ja, beziehungsweise dass ich das spiele, oder? Ist das Hauptproblem. Ach so. Ah! Was ist eigentlich mit dir? Du bist nur in deiner scheiß Blase. Ja, also geil. Du lebst nur in deiner Bubble. Was ist mit dem Obst? Das fällt dann runter und dann da schluckt's die Wichser, die unten drunter stehen. Ah, okay. War das jetzt schon das fünfte Level? Na, das vierte, oder? Ist jetzt. Das ist eigentlich schon mies, oder? Du kaufst so ein Spiel für Kinder und hoffst, okay, die nächsten 80 Stunden sind die damit beschäftigt, und dann dauert das 5. Du musst ja nicht mal ein Tablet kaufen, damit sie beschäftigt sind. Ja. Da schaut's YouTube-Videos, ist nur mehr Schratzen. Da ist so ein Podcast, der hat über 200 Folgen. Da schaut's YouPorn, lass es lernen. Für einen Onkel. Giuseppe. Kein Kommentar. Druck uff A. Gut, dass das wieder anfangt. Oh, schau hie. Was is jetzt das? Jetzt kenne mer mit dene wieder die Buchstaben sammeln. Da wären mer schon durch. Ja, mehr gibt's leider net. Was? Fertig. Das war's. Stream zu Ende. Damit das Level. Schön überall Sterne, weil mer so gut sind. Außer beim Endgegner, weil der Seppi sich die ganze Zeit Werden besiegt, werden besiegt. Ich? Ich hab ihm drei Viertel alles von seinem Leben abgezogen. Den entscheidenden Punkt hat der Mario versenkt. So. Affe, Affe. Hä? Habt ihr vorhin auch schon mal mit denen gespielt? Ja. Ja. Du musst jetzt zuerst net aktivieren, gell? Sonst kannst du net. Gut, gut. Und jetzt, wart. Jetzt musst du mal zurück. Hey. Zurück. Mein Gott. Oh, mir haben ihn eingesperrt. Der wird unten elendig sterben. Is nix. Is nix. Mein Gott, wer is denn der Toad? Ja, wer denn? Keine Ahnung, wer spielt denn? Das is ein Computer, oder? Das is eine KI. Jetzt halt net draufspringen. Sprich du in Chat. Ich hab einen Schlüssel, du lotst. Wie kommen die Idioten da unten eigentlich auf? Also, wissen sie das überhaupt? Ja, freilich, weil die müssen. Ah, du kannst da net rein. Nein, da kann keiner. Ja, da steht Toad. Warte mal, vielleicht so? Meinst du, das jetzt irgendwie aufklettern? Können die da aufhupfen? Weiß ich nicht. Probier's mal. Ja, wo is, hallo? Ja. Schönes Ding. Da müssen wir jetzt eigentlich wieder das Rote aktivieren. Ja. Fuck, wie tut man das? Ich bin völlig Der Mario kann doch da hinlaufen. Ja, aber es tut anscheinend net. Ja, aber da hilft mir nix. So, und jetzt auf mit dir. Schlüssel! Okay, ich komm net hin. Hier ein Schlüssel. Gibt's? So. Und hupf, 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 hupf. Gut. Gut. Aha. Leute. Leute, du musst es, glaub ich, wieder aktivieren, du musst es berühren, die Idioten. Was ist denn das? Was hat denn das überhaupt? Ja, das sind kleine Kinder, die mögen angelangt werden. Jimmy, ein Korbi hasst Pädophilie einfach. Du musst weiter auffikraxeln. Ah, wenn ich's doch net verstehe. Jetzt musst du wieder die Kinder anlangen. Gelangen hier mal was. 13, 12, Schnell, gibt's eine Zeit, lauf doch, schnell! 9, 8, Jetzt kletter doch gescheit um mich! Bah, ich will's Was ist mit dir? Wie kannst du nur mehr hupfen? 3, 2, Ich muss gleich nur mehr nicht rauchen mit dir. Ah, Scheiße. Wahnsinn. Mein Gott. Korbi, spiel du Mario. Ich flipp aus. Nein! Dann will ich einen Toad spielen. Ja, aber ich kann's doch. Ich kann's doch. Brauchst du noch ein Bier? Ich hab noch, danke. Ist mir scheißegal. Ups. Passt schon, passt schon. Alles richtig gemacht. Ah, okay. Warte noch. Na, jetzt musst du wieder ändern. Gut. Jetzt hast du mich wieder in die Dinger eingehauen, weil du shit, das war so nicht passiert, gell? Das war so nicht passiert. So was passiert. Oh. Ups. Muss ich wieder von vorne anfangen? Das ist ja, das ist ja kompliziert. Wieso laufen die mir nicht hinterher? Schon fies. Und wieso passt der Toad da nicht unten durch? Der Toad? Hopp. Ach so. Halt! Halt! Ich schaff's einfach nicht. Ei, ei, ei. Kann ich die aktivieren? Nein, das kann leider nur der. Doch. Hä? Hundling. Cool. Na gut, dann können wir jetzt zurück. Wer war jetzt das? Keine Ahnung. Halt dich einfach Start, bitte, bitte. Das ist diskriminierend. Haben wir kein Wrestling da oder so? Catchen? Nein. Ja. Das kannst du aber auch nicht. Das stimmt nicht. Was soll denn das? Das weiß ich nicht. Verstehst du? Du hast dich vorher geschlossen. Ich drück manchmal einfach nur so wild umeinander. Hab ich was falsch gemacht? Ah. Du her. Nein! Doch, Korbi, mir zwei machen das Level jetzt. Das ist schon vorbei jetzt. Nein, das spielen wir nochmal. Korbi. Ist ja unfassbar. Ist ja unfassbar. Das waren schöne Kisten, die wollte ich haben. Kann nichts dafür. Oh Gott. Was mach ich jetzt bei dem Idioten da? Nein, eigentlich, das wollte ich jetzt nicht. So, stehst du da, gell? Jetzt stehst du da, ja. Was ist mit dem Idioten? Ah! Ich bin ins Arschloch geworfen. Also, warum sind wir jetzt beim Endgegner überhaupt drin? Ich wollte jetzt erst einmal, hau mit deine scheiß Krokodile, du Wichs. Hopf ins Maul! Ah! Hopf ins Maul! Ah! Tut mir jetzt so leid. Ich verzeih dir. Du musst jetzt nicht deswegen weinen, okay? Ich verzeih überhaupt nichts mehr. Ich schlag jetzt dann zu. Ah, der nervt mich voll. Oder denkst du drüber nach, was du falsch gemacht hast? Nee, wirklich. Ich flipp aus. So, jetzt machen wir unser Level nochmal. Weil so geht's nicht. Ich geh einfach hier, mach die Kisten zu. Ja, die war schön. Sind wir. Ja, dann musst du's doch offen lassen. Nein, ich will's halt mitnehmen. Was wieder ohne Stern. Ich hab's da auch vergessen. Kann ich machen, weil das ist eine Frechheit, was er gemacht hat. Das ist ja direkt eine Sabotage, war das. Ja, vielleicht ist es ja mein Ding halt. Ja, das wirst du dann schon sehen, wenn ich den Sack. Boah, schau mal hier, voll Cinematic. Ich überspring das jetzt, ich mag das nicht sehen. Das ist eigentlich jedes Level wahrscheinlich das gleiche, oder? Dass wir einfach nur sehen, wie er davonläuft, der Vollidiot. Ja, ich erkenne ein Muster. Ja. Ah, was möchtest du da sagen? So. Den Stern holen wir uns jetzt, Korbi. Das war Wahnsinn. Ja, das war. Ja, also, komm jetzt halt. So, kommen wir da hin? Das ist direkt lächerlich. So, auf mit euch, Buben. Zapp, zapp. Ich will mir gerne eine Hommage an meine letzte Runde singen mit dir. Korbi, auf mit dir. Ja? Go over the Lortan. Activate the yellow button. Das hättest du auch machen können, du Sack. Ja, aber da laufen die Idioten wieder rum. Siehst du das? I'm Le Hundling. Wenn du es jetzt hochholst. Hochholen. Haben wir Snacks da? Ich würd dabei gerne was essen. Unter diesen Chips. Ja, zufällig hab ich welche mitgenommen. Ach, das sind die komischen, gell? Mario, geh her. Geh du her. Ach ja, komm mal her. Komm mal du her. So. Let's try it again. Beschichtete Erdnüsse. Ich mach jetzt die Kisten zu, okay? Mischung aus beschichteten Erdnüssen und Reiscrackern mit Rindfleischnudelgeschmack. Ja. Wer kauft denn sowas? Ich bin echt lang davor gestanden und hab mir gedacht, ist das jetzt vegetarisch oder nicht? Aber steht ja bredelbreit oben vorn. Da! Ja, ja. Aber warum soll man denn das essen wollen, wenn man kein Fleisch isst? Ja, das ist gleich, wenn du einen Aufschnitt kaufst. Genauso lang wie du das jetzt grad anschaust, hab ich's auch angeschaut. Jetzt müssen wir das schon wieder machen. Er darf uns nicht treffen, dann kriegen wir einen Stern. Dafür kann ich nicht garantieren. Ja, ich auch nicht. Ah! Der wirft mir das Arschloch. Warte, ich hau mir noch für den Kopf. Da ist so viel Zeug drin, leck mich am Arsch. Einmal noch! Da ist kein Obst mehr, ich hab Hunger. Hey! Wow. Ah, jetzt ist er wieder davon gefahren. Halt ab! Ah! Mann! Was ist mit dem? Ja, das kannst. Ha! Bumm! Voll in den Schnauzer. Ich hab nix falsch gesehen. Ja, eben. Es ist halt einmal noch an Rindfleisch gerieben worden, keine Ahnung. Ja. Gehen sie extra in die Metzgerei rein und reiben sie dann so halb die Rinder. Das ist ein sehr seltsamer, seltsamer Snack. Was soll jetzt das? Ja, wir haben einen auf die Schnauze gekriegt. Ach so. Ah, okay. Den Scheiß muss einfach mal ohne. Jetzt hab ich's verstanden. Jetzt erst. Rindfleischnudelsnack? Ja. Ja, gibt Schlechteres. Hat irgendwie nichts mit Rindfleisch zu tun. Was hast du gehabt? So ein Reisbuffelding oder eine Erdnuss? So ein Reispuffding. Ach, Erdnüsse. Au. Schnell! Ja, was schnell? Scheiß mich auf. Ach, man kann ja wieder nicht beide Schüssel nehmen. Ich komm schon zu dir. Ich bin schon da. Ja. Eha. Uha. So, jetzt nimm die Schlüssel. Nimm halt! Gut. Um mich, um mich. Ich kann nicht aufsperren. Geht mitten. Gut, Korben, gut. Ich versteh nicht, was das für Geschmack ist. Rindfleisch. Beef Noodles. Aber so schmeckt ja kein Rindfleisch. Kümmer du die im Chat, die fragen so Sachen zu dem, was du da in der Hand hast. Gut, und wir haben verloren. Gut gemacht. Du glaubst gar nicht, wie fettig das die Controller schon waren, bevor die Tüten aufgemacht worden sind. Ja. Weil bei mir im Hause wird nur mit Händen gegessen. Das war scheiße, weil vorhin gab's Suppe. Ja. Das ist wie in Afrika praktisch so. Hör mir auf mit den Nazi-Witze. Hey! Du bist ein Blöder vom Fach, der garantiert. Huia! Can I get a honey, yeah? Ah! Gut. So. Hupf, hupf! Was? Wir synchronisieren nur mit für unsere Zuhörerschaften. Boah, 90 Sekunden. Das war so stark, gell? Das hat mich rein. Sollen wir ein bisschen Rindfleisch-Nudelsnack ASMR machen? Aha. Gut. Ah! Ach, da muss man sich bucken. Oh, die dürfen nicht auf uns springen. Widerliches Schwein. Die ganze Zeit, dass der scheiß Kiefer die ganze Zeit kracht, wenn du irgendwas isst. Ich hab ja nichts im Mund, das ist nur mein Kiefer. Das sind doch Latexanzüge, die anhaben, oder? Das sind die Ninjas. Okay. Das sind die versteckten perversen Sachen, oder? Ah! Das ist nicht dasselbe Level nochmal. Wo bist denn du? Unten. Okay. Mir ist schon ein bisschen schlecht. Von was? Lass mich jetzt aus der Plorren raus! Geht nicht. Tu irgendwas! Geht nicht! Hupf! Ja! Wie kommt man da wieder raus? Ja, du musst halt warten. Sei doch, ah! Oh, du wartest. Du, der frisst jetzt schon wieder meine ganzen Sachen. Schon wieder? Du hast letztes Mal die ganzen Chips schon zusammen. Okay. Ja, das springt ein bisschen nach mir. Die Erdnüsse sind noch gar nicht probiert. Okay. Alter. Die schmecken echt intensiv komisch. Verstehst du das, wenn man schon ein bisschen schlecht ist? Hey! Hör auf damit! Mann! Ich hab gern saubere Finger nach dem Snacken. Okay. Ah! Ich bring die um, ohne Scheiß. Ich glaub, ich hab zu wenig Zigaretten für die Zeit. Mir ist langweilig. Ja, du kannst aber auch nicht spielen. Wer nicht spielen kann, darf nicht spielen. Na, du, ist okay. Ja, man kann nicht definieren, nach was das die Chips schmecken. Kann ich Putzle bauen oder so? Das liegt in der Laptoptasche. Ich verstehe den Witz nicht. Macht nix. Nein, ja, warum ist das lustig? Ja, das sagen wir jetzt nicht im Chat. Okay. Was ist denn jetzt da, Mama? Ah! Oh, leck! Das ist aber ein Hecht. Der war brutal. Verpiss dich halt. Leck, hast du den Move gesehen? Wow. Wir werden doch jetzt das scheiß Geschenk oben kriegen. Nein, du, die Chips, die schmecken nicht. Das ist ganz ein furchtbarer, ekelhafter Scheißhaufen. So ein bisschen wie Sprühkäse. Sprühwurstkäse. Ja, so schlecht. Also. Haben wir noch was anderes? Ja, wir haben Bombe einfach noch. Siehst du, das ist auch wieder zu. Ja. Mach's halt einfach auf. Warte, ja. Brav. Ey, das wusst ich net einmal. Was? Dass die vegan sind. Pfui Deiwel. Ah, wie Freibad-Pommes in der Wasser. Oh, geil, ja. Die kreisligen veganen Sachen und dann ist weit auf 180. Ich lasse mir mein Schnitzel nicht verbieten. Sie ist so eine sympathische Frau. Ja, die ist ganz, ganz dichtig, ist die. Ich lasse mir mein Schnitzel nicht verbieten und auch nicht den Hitlergruß. Jung, hast gesehen, wie ich umgeschossen bin? Was ist denn? Wo müssen wir überhaupt hin? Was ist denn da oben mit der Feierkugel? Oh, wir sind das Schweineschmalz ausgebrochen worden, haben uns aber besser. Wo ist es besser aus, mit Schweineschmalz? Hopfen und Schweineschmalz, Gott der Hals, heißt's ja. Ah, man darf nicht bis oben gehen. Na, das hätt ich da aber auch sagen können. Ja, hast du aber nicht. Weil ich gewundert, dass du ein bissel mitdenkst. Hol doch mal den Schlüssel ernten. Weißt du, du kannst einfach mal bitte sagen. Bitte. Stirb nicht dabei, sondern hupf einfach rein. Gut, Korbi, gut. Ja, das sind die Ketchup-Pombeeren. Ja. Ja. Ah, Gott, jetzt hab ich schon gedacht, der Vogel begreift uns. Ich hab früher immer, als Kind, hab ich ihnen zuerst einen abgebissen. Dann einen. Richtiger Sadistenscheiß. Krankes Schwein. Und Haxen. Echt kranker Scheiß. War's dann traurig, wenn immer ein paar drin waren, die irgendwie schon zerbrochen waren oder so? Ja, tatsächlich. Bin wieder runtergefallen. Jetzt müssen wir noch ein Geschenk schnappen, gell? Noch nicht den Mario nehmen, da ist noch ein Geschenk um B. Gut, Korbi, gut. Warte, ich schnapp mir Mario. Oh. Wir sind echt Pro-Gamer. Wow. Da schön, jetzt darfst du einmal. Na, jetzt mein Controller halt nicht mehr. Wischt man nach hinten, oh, weil dann hat's nicht mehr los. Du widerliches Schwein. Beschränkt mich nicht in meiner Körperhygiene. Jetzt liegt er da und schlägt sich selber in den Arsch wie eine Katz. Ich leg den Fuß jetzt wieder auf. Willst du meinen lecken? Also jetzt werden wir gleich, extra Rippen, wenn du weitermachst, dann werden wir gestrikt. Das ist schön, ja. Das ist wie nach dem Wichsen. Ja, ich wollte sagen. Hey, Speedrun hält nicht davon. Ich hab das Geschenk. Immerhin. Und bin dafür gestorben. Ah, die lasern voll. Mal schauen, wie er schaut. Ja. Oh, hallo! Bah! Bah! Komm da auf? Nein. Bah! Das setzt mich unter Druck, das Scheißding. Es gibt auf. Zwick nochmal den Arm. Woko Habadere, wer auch immer du bist. Grüß dich. Lauf, weil der Boden wegbricht. Entschuldigung. Mein Gott. Ich war abgelenkt. Ich wollt nicht unhöflich sein zum Hey, Woko. Woko. Chloroform. Ah, halt dich rein. Steh auf, du Trottel! Alter, Wahnsinn. Wie kann man so lang liegen bleiben? Das ist ja unrealistisch. Ich hab noch nie mit dem Pilzkind da gespielt. Das ist ja tot. Leck, ich hab einen Backflip gemacht. Wie im Real Life. Warum müssen wir immer Tony Hawk's Pro Skater spielen? Das glaub ich nicht, also, der Klick von der 4. Der Kontrast zu den Pombeeren. Das sind die Pombeeren ein absoluter Scheißdreck dagegen. Das ist ja Wahnsinn. Wir reden nur über die Pombeeren. Nimm du den goldenen mit. Sarah hat Pombeer Chrysalis, die sind wie Pringles, nur anders. Gott, ich kotz gleich. Ja, ja, Bodenwerfer. Assi. Jetzt hab ich vor lauter durch die Schulter schauen. Bin ich einfach rein. Aber die Ist sie noch? Oh. Oh. What are you doing, Feuerball-Sensei? Ich nemm aa eens von deine Geschichte, ja. Geh aus dem Beitel! Schau awwer, dass des net keiner sieht, gell? Wege der Kamera. Weil sonst kriegen mer en Strike. Für was? Wenn ich jetzt aufheb? Des, ja, natürlich. Des hat ansonsten bis um die. Ja, aber jetzt, wie komm ich jetzt auf? Wie stellst du das vor? Okay. Oh, blöd. Bin ich schon toller. Was ist mit den ganzen Feierkugeln da? Ah! Gut. Der war gut, der Sprung. Hat mir gefallen. Hey, das is ein Hammer! Ah! Wir werden hier rausfinden, was der machen kann. Ja, einen Schein. Oh, schau hin! Natürlich kann der Hammer das Feuer löschen. So, jetzt müssen wir aber irgendwie da noch auf. Machst du das anders? Das wär das Erste, was ich denk. Wir müssen da noch auf. Der Freiwillige Feuerwehr. Wo ist denn der Hammer? Wir haben hier einen Häuserbrand, wir brauchen einen Hammer. Ah! Geh mal aus dem Weg, geh mal aus dem Weg, geh mal aus dem Weg. Nimm mich mit. Nix. Wahoo! Ah! Was müssen wir eigentlich durch? Ich hab irgendwie vergessen, wo wir. Da, da unten. Einfach um. Go, go, go. Lass mich jetzt. Scheiß Hammer. Hundlinge. Hey, du hast ja deine PS5 angeschlossen. Wer hat so viele Möglichkeiten? Ja, gut, dass wir Switch spielen. Das hätte man gespielt, so Final Fantasy VII Rebirth. Helldivers 2. Das möchte kein Mensch nicht spielen, außer der Corby. Das war der andere Corby. Da geht's um Starship Troopers. Das ist mir scheißegal. Der Film ist scheiße. Du Lügenbaby. Der Simon ist der Foko. Vorher war nur Lügenbär. Simon, hallo. So, ich bin leer. Simon, zeig mal den Zipfel. Hol dir ein neues Bier. Wenn du rauchen möchtest, dann liegen Zigaretten. Geh weg! Geh vor dem Bildschirm vorbei, das passt schon. Gott, du bist der Dümmer vom Fackelmarkt, garantiert. Jetzt bin ich gestorben schon hin. Ja, das war so nie passiert. Nein. Servus. Ja. Braucht sonst jemand was? Ja. Ich brauche fähige Mitspieler. Ein Bierchen bitte. Ein kleines. Ein kleines? Ja. Ah, Mistsau, Scheißding. Es gibt keine kleinen, es gibt nur große. Oh. So. Danke. Was denn was? Er sorgt halt vor. Also der Corby kann nicht nur nicht einen Chat richten gescheit, das ist deins. Das steht da drin. Der Corby kann auch nicht Biere aufmachen. Geh weg! Sag mal, verkaufst du das alles? Nein, das baue ich alles. Das ist halt hier ein Basar. Ich mein, wenn du nicht zusammenbauen kannst, ich helf dir da schon. Da, jetzt bist du weggeflogen. Ah! Warst ein bisschen, naja, neben der Spur. Okay, da wird gerade unsere Gamer-Qualität angezweifelt. Da möchte ich etwa mal eine Sackschelle. Bitte? Da will mal jemand eine Sackschelle. Die sind genauso gut wie unsere Streamer-Qualitäten. Warum machst du jetzt das? Wer denn? Mit wem redst du? Pass auf. Geh runter! Oh, du bist durchgeflogen. Ich komme! So, jetzt brauche ich meinen Schlüssel wieder, den ich vorher schon ruhmreich ergattert hab. So. Aha. Speedrun. Schön wieder springen. Brutal. So, gehen wir weg von da. Ich glaub, gehen wir nach rechts, du musst nach rechts. Musst du nicht auf dem Ding einfach da auffahren und dann runterhupfen? So, hat er gesagt. Und jetzt? Muri, Muri. Und jetzt? Und jetzt? Dümmste Idee aller Zeiten. Schau das blaue Ding an. Jetzt ist das Ding oben eingesperrt, super. Tja. Geh du mir nach rechts auf die blaue. Die blaue? Ja, auf die blaue. Ganz um. Ja, ja. Affe, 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 Affe. Gut, gut. Noch ein wenig da, noch eins. Du ihm noch eins. Und Müh, gut, passt. Ein bisschen nach rechts, ein bisschen nach rechts. Ein Müh. Und. Jetzt halt. Was war denn das? Also Zeit! Da läuft die Zeit auch noch. Boah, leck, unsere Podcast-Qualität werden auch bezweifelt. Sarah, ich hau auf alle Fälle 10 aus, wenn ich das nächste Mal sehe. Alter, was geht denn ab? Ja, Kim, schau mal, was die schreibt. Das ist ja, was weiß ich. Das sind ja Zustände. Kann ich auch nichts dafür, wenn sie offensichtlich nicht an ihren Zähnen hängt. Naja, Zähne sind überbewertet. Schon immer gewesen. So, Schweinelöffel. Gehst du auf? Magst? Ich bemühe mich. Was sind denn so bekannte, gute Livestreamer, wo du sagst, da kann man hinschreiben, dass wir besser wie die sind? Was? Was? Was ist? Naja, jetzt angenommen, weißt du, es ist Samstagabend und du denkst dir, ah Mann, ich tät gerne einen Livestream zuschauen, aber da sind immer die gleichen Bekannten. Also gebe ich doch dann ein Best. Also du möchtest jetzt, wenn wir einen Livestream haben, möchtest du beim anderen zuschauen, weil der langweilig ist. Nein, nein, ich kann ja Keywords vergeben. Also kann man ja zum Beispiel irgendwie, keine Ahnung, besser wie Streamer 28, wie Montana Black. Genau. Besser. Aber ich wär da ganz dankbar, wenn du reinschreiben tätst, besser als Montana Black. Als. Besser als wie. Als wie, genau. Der, wo nicht so gut ist, als wir, wie wir. Geh um, schalt um. Gut. Domo arigato. Schöner Gruß aus dem Backstage-Bereich vom Sinfonieorchester, okay. Never raven. Okay. Warum mag er nicht raven? Okay, cool. Wie kommt man da rein? Ja, und Und warum schaut man uns zu dann? Ja, eben. Warum musst du uns zuschauen und nicht dann im Orchester spielen? Was ist da los? Oder was auch immer im Backstage-Raum. Der wartet anscheinend, bis das Orchester fertig ist, und dann kommt er seine Pflichten nach. Ah, okay. Die heißen dann: Can I get a oh yeah? Oh yeah? Das ist wieder einer dieser Tage. Also ich find die Schweine in dem Latexkostüm schauen einfach strange aus. Das sind keine Schweine. Sondern? Das sind Ninjis. Stand das da irgendwo? Was? Also woher weißt du das, dass das Ninjis sind? Weil die haben bei Paper Mario auch schon so geheißen. Ninjis? Mhm. Okay. Müsst ihr euch mal mehr mit der Materie auseinandersetzen. Bevor ich dem Rentner beim Packsziehen zuschaue, beim Packsziehen, weiß nicht, was das bedeutet. Packsziehen, Packs. Ah ja, was? Was heißt das? Ja, FIFA-Packs. Ach so, der Scheiß. Ah. Das ist immer nur eine Sache, die man sich anschaut. Scheinbar, ja. Jetzt hab ich gedacht, du hast dich verschrieben und du wolltest Pelz schreiben. Oder Koks ziehen. Mhm. Hat's ein paar Möglichkeiten gegeben, auf alle Fälle. Ich hätt mal Palworld spielen können. Ja. Wir hätten aber Koks ziehen können. Okay, hab ich jetzt gemacht. Also ich wett, wow! Ich wett, der Kani schlägt irgendwann mal Palworld vor, wenn das einfach keine Sau mehr interessiert. Wenn's auf der Playstation rauskommt. Oder auf Nintendo. Auf der Switch. Auf der Switch. Haben die gesagt, dass es auf der Switch rauskommt? Niemals kommt es auf der Switch. Nie. Nintendo ist auf 180. Hey, hast du das gesehen? Der hat sogar rübergreifen können. Mhm. Level 24 holt er das ab. Philipp sagt, dass Palworld schon wieder out ist. What? Wie? Knusper. Ich spiel's aber auch schon lang nimmer. Aber ich spiel sowieso nichts lang. Außer du musst. Ja. Außer Elden Ring, das hab ich wirklich freiwillig gespielt. Das fang ich jetzt dann auch wieder an. Ah! Echt? Ich hab wieder voll Bock jetzt. Boah, leck, ganz von vorn. Ja. Du bist irre. Dass ich im Juni dann für den DLC, ah, verdammt, wieder so weit bin, wo ich sein muss. Wie alt muss man da sein? Mann! Ja, weiß ich nicht. Wahrscheinlich. Ist so schön, dass es scheißegal ist, ob man. Nein, das sind ja komplett neue Welten und teilweise ist es wahrscheinlich eh völlig egal. Ich weiß nicht, wie sie es machen. Wahrscheinlich musst du schon ein gewisses Level erreicht haben oder sowas. Kann ich mir das vorstellen, weil normalerweise ist ja der DLC nochmal viel schwerer als das Hauptspiel. Bei denen. So, geh du rechts, schnapp ihm das Geschenk. Das ist links, wo du bist. Das ist immer noch falsch. Falsch. Schlüssel, Geschenk. Oh, das geht runner. Das ist fix. Oh. Ich komm schon angepaced. Ich regel das. Braucht man da scheinbar nicht. Nein. Naja. Passt schon, ich spiel's allein. Okay. Gut, reicht. Ja, offensichtlich. Komm, ich muss dir, wir schauen Monty ein bisschen beim Packs ziehen. Warum sind wir jetzt schon wieder da drin? Also, Ich bin schon begeistert. Ah, nein, das war schon vorher. Wir haben ja insgesamt schon 56 Aufrufe. Ja. Oh ja. Ja. Ah, Vogel. Ah, der scheißt da ein Ohr auf den Kopf. Lieber ein Schwanz in der Hand als eine Taube auf dem Dach, oder wie heißt das? So in der Richtung, ja. Was? Wer sagt das? Trailer Park. Was ist mit dem scheiß Vogel? Das ist ziemlich aggro. Können wir richtig. Halt jetzt ab! Soll ich euch helfen? Ja. Kümmer du dich um Technik. Die lacht. Ja. Oh, wieder! Ja. Ich ess derweil die Brombeeren. Brombeeren, da, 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 da. Speedrun. Ich bin viel zu nett für diese Welt. Viel zu unfähig für diese Technik. Ich komm da nicht rauf. Ich mach das. Ich leg mich. Guter Mann. Guter Mann, Seppi. Ey, spielen wir dann noch ein wenig GoldenEye, hä? Hä? Bissel Oldschool-Shootern, hä? Wie früher? Ich spiel, ja, wir können es noch mal probieren, aber ich spiel wahrscheinlich 3 Minuten und dann kotze ich. Jetzt spielen wir das schnell durch. Wie viel Level, wie viel Welten hat denn das? Nicht viel. 5 Stunden. Das heißt, die nächste drei, drei Welten. Ich schau mal schnell. Ist da unten gestanden, Welt 3. Ich bin begeistert, wie abwertend du das sagst. Wie viele Welten hat denn das? Hat acht Welten. Oh Gott! Hätte ich da sagen können, Mario-Spiele haben immer acht Welten. Du musst den Blau aktivieren, sonst hast du's kaputt gemacht. Habt ihr oben angefangen oder unten? Oben. Keine Ahnung, ich kann mich schon nimmer drüber erinnern, es ist alles dasselbe. Wart, wart. Jetzt sei halt nicht so. Sei halt nicht so abwertend zu dem Spiel. Das haben auch Menschen programmiert. Ja, ich sag ja nichts gegen die Menschen. Ich sag nur bloß gegen das Spiel. Du kannst es noch nicht. Das ist halt voll der Scheiß. Du kannst es noch nicht. Das ist richtig schlecht. No. Ach komm. Was sagt der Chat? Gefällt euch der Scheiß? Alles super ist. Die Leute sind begeistert. Hier wird von Cyberpunk gesprochen. Ja, Affe, du musst den Ding da nehmen. Links. Ah, ich mag nimmer. Das ist so ein Mist. Hey! Entschuldigung, das war der Korbi. Was? Ah! Wow. Okay, das war gut. Sepp und Geschicklichkeit, das kann ich nicht. Philipp, da muss ich dich gleich warnen. Das wird in der Mitte ziemlich langweilig. Ich glaub ihm nix, du sagst ja grad, dass er nicht einmal Mario spielen kann. Also hast du's eh geschrieben. Ach so, hätt ich's aktivieren sollen? Na? So. Aber die Bosskämpfe und so weiter sind ziemlich geil. Am Anfang ist der Oberwahnsinn. Jetzt musst du den roten aktivieren. Oder das Geschenk erst einsammeln. Take the Geschenk, now get over there. Oder wart, bleib du unten, weil ich muss aktivieren, weil ich kann den Schlüssel sonst nicht nehmen. Ups. Schnell, schneller! Bin schon voll dabei. Speedrun. Oh fuck. Der kommt's wieder hoch. Mir kommt's auch hoch. Oh Gott, oh Gott. Geh auf, ey. Ich kann nicht. Ah, ist ein Todessprung. Ah, puh. Was? Lauf! Wo muss ich hin? Da, rechts zu mir. Oh oh. Oh oh. Hoch, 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 hoch. Lauf! Beste Spieler aller Zeiten. Oh yeah. Da muss ich schon wieder. Schnappst du dir das Geschenk? Ja. Guter Mann. Au! Wo bin ich jetzt gesprungen? Schneller. Ja, der Chat fordert GoldenEye. Das ist nur der Philipp. Unten nochmal schauen? Ja, wir haben noch ein Geschenk, das wir holen müssen. Wo ist? Joles! Joles! Bin schon voll dabei. Oder Meine Fresse! Ich wollt abkürzen, weil jetzt kann ich nämlich so machen, schau, und dann kann ich da runter hupfen. Schnapp den. Das war jetzt ein geplantes Leben, das ich verloren hab. Gut. Ich glaab da kein Wort. Falle, das hast du gesehen? Juhu! Boah, schau, wie die sich alle freuen, oder? Ist doch toll. Ist doch ein richtig tolles Spiel. Backflips machen sie schön. Backflips. Backy Flippy. Seppi, immer wenn ich was nicht kann, dann mag ich es nicht. Das haben wir mit fünf gemacht. Unfassbar. Da kriegen wir jetzt noch ein Leben. Aha, okay. Und wir haben ein Leben bitter nötig. Stimmt. Aufhören. Schau mal, eine Kiste. Hey, da wollt ich hin. Ihr habt so 30 Sekunden. Eins. Das ist ein Hundling. Hundlinke. Das war schon gut. Das war super. Das hast du nicht können. Nein, das hab ich nicht können. Because you are very schlecht at this game. Es ist wie in der Schule damals, wenn ich was nicht mag, dann kann ich es nicht. Das Rechnungswesen der Nintendo-Spiele. Geht aus dem Weg! So. So. Ach, das ist ja nicht für mich. Müssen wir hin. Auf wieder hin. Hab ich. Geh um. So, wo müssen wir jetzt hin? Unten müssen wir hin. Ah, gut. Ah, jetzt bin ich runtergefallen. Aha. Halt! Lauf nur. Ah, okay. Können wir die Schuhe rein? Na, so. Geh du auf, ey. Warte noch. Und jetzt aktivierst du's. Leck, bist du schlau. Ey, du bist ja. K, L, U, K. K, L, U, K. Du bist tatsächlich gar nicht so dumm, wie die Leute immer. Ja, wie soll ich meinen? Ja. Oder? Ja, ja. Stimme zu. Er schreibt aber seiner Frau, komm halt wieder sehr spät heim. Jetzt wird er gepuschelt. Jetzt müssen wir wieder einen Donkey Kong besiegen. Donkey Kong, sie hüpfen hier und da und überall. Sing nicht. So. Gib uns irgendwas, dass wir die hauen können, du Spast. Fassel! Okay. Wir haben auf alle Fälle schon einen Stern verloren. Ah. Wow, ich muss ein bisschen runtergehen und das holen. Schade. Warum hast du das jetzt halt? Ich weiß es nicht. Tu jetzt das Fassel hier mal gescheit hier. Okay. Feuerkugel, Feuerkugel. Schmeiß ihm auf, weh. Voll in die Schnauze rein. Geh weg. Lass dich nicht treffen. Hau ab, Seppi. Vom Chat, du hast den Mut verloren. Eine einzige Freude. Ah, Feuerkugel. Ah, da steht ein Fassel. Penner. War gut. Hat mir gefallen. Geht so. Wieder das geil wütend oben. Ja. Aber du wusstest es doch gar nicht. Falsch, ich bin drauf. Vorsicht! Mein Gott, bist du dumm. Wir haben ja eh schon einen Stern verloren. Wir schaffen es nicht mehr. Ah! Wow. Fick dich. Hau ab von mir! Aus dem Weg! Ach, jetzt kannst du was nicht wegnehmen, sonst stich ich dich ab. Live vor der Kamera. Der Chat fordert schon wieder GoldenEye. Ja, das ist so ein Zufall. Ein Hallo! Gewisser Broseph, kann das sein? Ja, ja. Na. Na, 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 na. Der stifft die Leute hier zur Revolt an. Boah, das, wir haben gerade noch ein Leben. Wie kann es das sein, dass wir da verlieren? Keine Ahnung, weil du mir die ganze Zeit Fassel genommen hast. Ich hätte das schon lange gemanagt. Ja, mach jetzt. Ja, jetzt warte, chill. Bin schon unterwegs. In Schnauzer. Super, Burschis. Da. Kann man den irgendwie blockieren? Hey. Kann man den irgendwie blockieren? Hau bloß ab. Ich will eine Mobilisation melden. Was hast du eigentlich schon, Hurensohn? Da, der Chat geht mit. Teilen meine Meinung. So, Welt 4. Hälfte haben wir geschafft. Boah. Also, wir sind jetzt bei der Hälfte, ja. Noch nicht ganz. Ja, dann, also, einer der drei Beteiligten, die hier streamen wollen, will streamen. Scheiß Geld. Weil wie's einem Spaß macht. Spielen wir jetzt mit Absicht nichts anderes, damit der Sepp wieder richtig gelangweilt ist die ganze Zeit. Oh Gott, meine Knie! Das kommt davon. Das Karma. Da kriegst du noch ordentlich einen in die Bolz. Ich hab auch so das Gefühl, ja. Here we go! Nimm den Schlüssel mit. Ah, da aktiviert er jetzt auch die Blumen. Jetzt. Jetzt. Ich brauch jetzt nur das Geschenk. Jetzt. Jetzt. Braucht er nur das Geschenk. Braucht er nur das Geschenk. Jetzt. Braucht nur das Geschenk. Jetzt. Du musst runnergehen und musst den blauen Hebel aktivieren. Ich hasse dich. Nee, tust du nicht. Unglaublich. Okay, es geht nicht. Du bist so ein Motherfucker. Toller Mensch. So, jetzt pass auf. Ein Schnaps ist. Und jetzt gehst du da um. Gut. Schön. Sag's doch, wie's geht. Ich sag doch, wie's geht. Schön, wie sich die zwei jetzt gegenseitig die Eier lecken da im Chat drin. Diese Homo-Fürsten, diese ekelhaften. Das geht ja so nicht. Ach so. Ah. Was? Jetzt. Ja. Okay. Das ist jetzt eine Kacke. Warte mal, kann ich die werfen? Die noch nicht einmal, uns fehlt noch ein Geschenk. Geh wieder um zu mir. Kannst du nicht mehr aufgehen, oder? Ah, okay, nimm's. Mann! Mann! How is this even possible? Das ist so schlimm für Kani. Macht mich völlig kirre, sowas. Macht mich völlig kirre. Blockier jetzt mal, blockier mal den Seppi und den Geiter zu. Lass mich! Nein. So geht's nicht weiter. Die anderen im Chat trauen sich schon gar nichts mehr schreiben. Nein, echt, die sind alle voll schüchtern jetzt. Wir haben voll abgelost in die Mann. Wart, machen wir den blauen. Bitte. Bitte, lieber Corbinian. Okay, das war dumm. Na, hat noch passt. Hat noch passt. Hau doch ab. Nee, nee, halt. So. Kann ich das jetzt einfach hinlegen oder schmeißt du es runter? Ah, guter Mann. So. Du Wichs! Scheiß Wichs! Ah! Ich rast aus. Wieder, wieder um mich. Ah, was ist das für ein Live? So much fun. So much fun. Ich hab's erledigt. Geh auf, da. Wie? Warte, nimm das Ding. Da musst du die Roten wieder aktivieren. Wie nimmt man das? Ja, so wie man alles andere auch in dem Spiel nimmt. Affe, Rot aktivieren, schnell. Gut. Und? Geht's? Wir sind brutal. Was muss man jetzt einmal machen? Jetzt kriegst du. Wart, bleib erst bei dem Roten. Aktivier Rot. Du kriegst jetzt da unten Smash Brothers. Toll, wird immer besser. Den kriegst du jetzt richtig. Nein, ich hab jetzt keinen Bock auf Smash Brothers. Jo, der Seppi braucht jetzt mal Smash Brothers. Nein, wir spielen jetzt das weiter. Hä? Wir spielen das jetzt weiter. Der Sepp, du spielst jetzt gleich wieder. Du spielst jetzt mit mir. Ja, hoffentlich. Ja, so wird es dann sein. Weißt du, du kannst immer nur, weil du es nicht so gut kannst, kannst du nicht mehr aufgeben. Das ist jetzt nicht so wieder richtig schlimm. Das mach ich. Was ist eigentlich nur los mit dem Typ? Keine Ahnung, was ist mit dem Seppi los? Nein, mit dir. Warum? Ich wollte jetzt dem Seppi nur mal klar machen, dass es anders geht. Weißt du, der Seppi ist ein herzensguter Mensch, der nie jemand was da hat. Na, das nicht, aber er gibt halt immer auf. Gut, er isst ständig die ganzen Sachen weg. Ja. Und schmeißt dann am Boden. Er isst immer alles für alle. Ich muss dann aufs Klo, ich glaub, grad. Hey, her, weil ich aufschieß. Schneller! Da schießt der Philipp mich her, dass wir Smash Bros. Spielen. Weißt, da gibt's ja noch einen Smash. Ich lies da ganz eindeutig GoldenEye. Ja, und GoldenEye, Smash und GoldenEye. Aber erst machen wir diese Welt 4 fertig, dann haben wir nämlich die Hälfte geschafft. Ja, dann können wir es genauso gut auch durchspielen. Ja, ich meine das ernst. Mir ist es wurscht. Weißt du, du lachst. Du dummer Trottel, du lachst. Ich mach jetzt dann einfach einen Gegenstream auf meinem Handy und spiele irgendein Mobile Game. Ja, was denn? Minecraft? Ja. Nein, aber ich hört der Korbi auf. Seppi, wir sind aber grad richtig gut jetzt. Kann man den da nicht richtig gut sein? Ja, du offensichtlich nicht. So ein Gegner, ein allgemeiner Gegner von alles. Weißt du, früher warst du immer Befürworter. Ja. Ja, Gegner. Ja. Was ist nur passiert mit dir, Seppi? AfD. AfD. Weidel. Weidel. Oh, Bob-Bombs. Jetzt wird's richtig hardcore. Ich geh einfach auch mit auf, okay? Nein, du musst. Da kommt man nicht weiter. Gut, da kommt man nicht weiter. Da ist eine Bombe, ist nicht gut. Da müssen wir die Ja, Schlüssel. Aber du brauchst eine Bombe zum Springen. Also Obacht. Okay, du darfst in die Bomben nicht reinspringen, hab ich gemerkt. Hä, was? Wie? Was sprengt die denn? Die Bombe. Ja, aber was macht die Bombe? Ja, diese Steine, die Risse haben, sprengen. Wenn man nicht Wo sind denn da Steine, die Risse? Ach, da drüben. Schön, und? Boom, voll in die Schnauze. Du kannst über den anderen Weg noch springen. So, eins Geschenk, Le Geschenk, geb Le Geschenk. Warte, halt nicht springen. Ah! Oh, das war. Okay. Aktivieren wir unten den Game-Knopf. Kann man nicht. Ich bin tot. Hat nicht so viel, wie ich es mir vorstelle. Oh yeah. So. Du musst erst den roten noch aktivieren. Okay, du springst runter. What? Okay, du kommst wieder auf, oder was, ne? Was muss ich? Wir müssen eigentlich den Scheiß da unten sprengen. Lass mich. Okay. Wie nimmt man denn den? Wie man alles nimmt in dem Spiel. Es gibt einen Knopf, den man seit Anfang an benutzt, um Sachen zu nehmen. Was ist mit dir? Das geht nicht. Ja, es geht nicht. Hupf halt einfach auf ihn auf. Okay, warte. Ich hab ihn. Jetzt nimm ihn mit, nimm ihn mit, nimm ihn mit. Gut, gut, gut. Ich hab ihn. Schmeiß hin. Ich hab ihn. Bam, Alter. Und jetzt halt oben in die Blume. Da ist wohl Pfeffer drin, du. Brutal. Da ist jetzt die Achterbahn mit selbst. Mit dem Korbi. Wie wird jetzt das Level wohl funktionieren? Ich mach mal hier blau. Gut, Korbi, gut. Ich mach wieder rot. Dann mach blau. Ich mach wieder blau. Ah! Ich hab en, ich hab en. Gut. Ich bin der Beste. Schau ihn dir an. Geh weg von meinem Kopf. Jetzt tot. Ja, ja, so, wieder mal. Mei, du und deine scheiß Geschenke. Weißt du, das ist nicht einmal kriegsentscheidend. Doch, 100 Prozent sind Minimum. Wie sollen wir jetzt den Motherfucker raufbringen? Gelb. Rot. Gelb. Ah, mit der Bleme. Komm doch schon, komm doch. Ah, war nicht weit genug. Rot. Gelb. Rot. War rot. Ja, da. Ja, dann sind wir die Pro-Gamer. Wahnsinn, Wahnsinn. Als wenn das Spiel für Erwachsene gemacht worden wäre. Ist es aber, glaub ich, nicht. Jetzt tust du mal die Handy weg, Josef, weil sonst gibt's ein paar Ach, weißt du, er darf die ganze Zeit. Ich lern Chat, ich lern Chat. Es ist hart. Was denn? Die sind alle für GoldenEye, gell? Und Smash Brothers, Smash Brothers und GoldenEye. Wie gesagt, ich war eher so dafür, dass wir sagen, wir machen das Level 4 noch fertig und dann, für Helldivers und dann smashen wir mal. Helldivers 2. Helldivers hat sicher mehr wie 200 Megabyte. Du kannst doch Smash, das dauert 5 Stunden zum Holen. Ah, du kannst doch Smash Brothers auch nicht. Hä? Du bist genauso schlecht wie ich. Warum sollte ich denn Smash Brothers spielen wollen? Ja, eben, niemand will das. Ja. Alle. Krieg ich ja sofort einen epileptischen Anfall. Das ist ja ein totales Kindschinderspiel. Gott, bist du ein Kindskopf. Was? Er hat Kind gesagt. Nein, warum laufst du mir immer hinterher? Weil ich dich so gern hab. Warum? Was denn? Bin tot. Mann, bist du blöd. Weiß ich nicht. Ich hab den goldenen Schlüssel. Gut. Der bringt dir jetzt gar nichts. Ja. Original einfach mal gar nichts. Ja, nüschten. Was machst jetzt du? Geh raufe. Ja, aber was machst denn du da oben? Ja, keine Ahnung. Ich geh einfach mit dir mit. Oh, leck, ich bin so blöd, ich hab ja ein Bier. Mach mal blau. Mach halt einmal blau. Geht nicht. Mach halt einmal blau. Geht nicht! Mach halt einmal blau. Raus aus meinem Ohr! Mach halt rot, du. Nimm mich mit. Ist die Flasche öffnen. Nimm doch mal den Mund. So, komm so. Oh. Der klebt schon. Jetzt sind wir wieder an dem Punkt, wo wir gestrikt werden, okay? Oh, stimmt. Wir werden niemals gestrikt, weil wir nämlich unantastbar sind. Okay, ich fahr runter. Okay, ich fahr runter. Okay, ich fahr. Ah, ich hab's geschafft. Bester Mann am Platz. Look at this. How good is this gamer? Okay, das war jetzt, glaub ich, irgendwie. Gut, gut, Corby. Marschier durch, marschier durch, Corby. Mach's im Alleingang. Du bist ein Hund. Corby, komm, du bist ein Hund. Ja, aber. Ich komm schon, ich komm schon, Corby, marschier durch. Marschier, komm, Speedrun, hups! Gut, Corby, du hast es im Griff, ich seh's. Ich hab das gesehen. Corby, bleib ruhig. Guter Mann, guter Mann. Das ist wirklich hart, ja. Er schmatzt sowieso leicht, aber er war der Schlechteste von uns, oder? Ich mag ja gar nicht, ich bin der Seppi. Wichser. Ich fahr jetzt. Du hast sogar ein Bier aufgemacht. Ja. Das schüttet jetzt irgendwo in die Wohnung rein und dann haut er ab. Eckerl rein. Prost, Kind. Jetzt trinken wir mal. Irgendwann riechst du das dann. Altes Lachsbier. Wie so nach einer Hüttenfeier, wenn du am nächsten Tag zum Aufräumen reingehst. Ja, also wir sind so gut. Ich hab mal, wie ich noch jünger war, hab ich meiner Schwester einen Streich gespielt. Und hab einen Klostuhl aus dem Americanos mitgenommen und ihr unter das Bett gelegt. Das hat lang gedauert, bis das rausgefunden hat. Das ist schon ein guter Witz. Ja, war super. Hab ich nie aufgekriegt. Also schon irgendwann, aber. Wie hast du den transportiert? Im Mund. Ich weiß nicht, in der Hosentasche oder so, keine Ahnung. Das war so ein komischer, der war in so einer Plastikform. Und da hast du gedacht, das ist der wert. Ja, das war's auch wert. Ich hab das nur mal gemacht bei einem, nachdem wir den ganzen Tag auf der Baustelle waren. Haben wir dann bei ihm noch halb getrunken und ich hab dann, es war Winter und hab ich immer 18 Paar Säcke noch gehabt und dann hab ich die vollgeschwitzten Kaselsäcke, hab ich ihm unter das Kopfkissen reingelegt. Und jetzt am nächsten Tag, er hat dann irgendwann nach so drei, vier Tagen hat er mir dann geschrieben, was ich für ein Asozialer bin. Gut, fragen Sie mehrere Leute. Nee. Wie gehn mer da uffie eigentlich? Wie gehn mer zu dem Leben uffie? Irgendwas hat's mit dem Vogel auf sich. Something is in the bush. Oh, der scheißt schon wieder. Wie gehn mer wieder uffie? Ja, so geht's. Yeah. Du Wichser. Yeah. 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 Ah. Und jetzt, wenn er kackt, oder? Na, doch nicht. Dann? Was nicht? Oh, der Hurensohn. Ich hab jetzt mal hergestellt, vielleicht ändert das was. So, ändert ganz viel zwischen uns. Boah, du Sack, echt, ey. Das stinkt jetzt auch noch voll, das. Hupf, hupf, gut. Ist das so gut, wie das sich angefühlt hat? Scheiße. Du widerliches Schwein. Da war schon ein wenig warm. Zweit, da müssen wir jetzt auch noch mal uffie, da müssen wir miteinander hupfen. Geh uffie, Korbi. Korbi, beiß dich durch. Geh uffie zu mir. Was? Ich versteh das nicht. Jetzt wart. Jetzt geh uffie und jetzt da hupf. Ach so. So wie vorher. Ja, was denn? Gut. Ui. Was? Wie aktiviert? Ach mein Gott. Ich hab's aktiviert. Ich bin aber schon rund. Stinkt's jetzt so richtig, oder was? Ja, einer muss doch jetzt wieder uffspringen. Kali! Hä? Wo bist denn du? Ja. Brauchst du mich? Kriegst du's allein nicht hin. Pass auf, der Vogel scheißt! Gut. So, und ich lauf zu. Kim! Das war schwach. Vom Spiel. Da war die Hitbox ganz schön schlecht eingestellt. Uhu. Jetzt lass mich ruhig, Scheißbären. So, jetzt muss nur einer ganz um. Wie geht denn das? Uri, Uri. Also du gehst praktisch uffie. Jetzt, Kim, 26 Sekunden. Ja, geh uffie. So, jetzt mach einen Handstandsprung. Du musst springen und nach unten drücken. Genau, und jetzt kannst du uffiespringen. Und dann, zack. Genau, und jetzt halt hupf. Okay, das haut nicht hin. Wart, da machen wir's so. Billig, komm, billig machen wir's. Ah! Da kriegt man 120 Stunden zusammen, indem man alle Fotos, jeden Stern auf 100 Prozent machen möchte. Ja, super, wie soll ich jetzt rumfliegen? Was? Ja, weil wir machen das jetzt wieder billig. Ja, nein, mach das doch mal. Wir machen das wieder billig. Nein. Was mach ich denn da? So, hier, diesen hier, komm, zack. Sechster, das haben wir schon durchgespielt. Leute, ich schalt um. Ja! Wo gehst denn hin? Ich wollt den. Ah! Gib mir den. Komm da nochmal runter. So. So, und jetzt gleich billig lösen. Ganz billig. Ist das. Scheiß Mongo, da die Sound wieder so. So, jetzt spielst du mal wieder. Ja! Seppi, Seppi. Golden Ei. Golden Seppi. Seppi, komm, gut tust du das. Lass mich die scheiß Bläme um. Jetzt. Das sind zwei Geschenke, Seppi, die müssen wir schaffen. Hey, super! Seppi geht, Seppi, brauchst mich nicht motivieren, ich bin on fire. Seppi geht richtig steil bei dem Spiel jetzt grad. Die traurige Piano-Version von On Fire. Ja. Warum stirbst du denn jetzt wieder, du brunzblöde Wildsau? Weil's sehr herausfordernd war jetzt grad. Ja. Ups. Ich weiß überhaupt nicht, wo wir hin müssen. Das war unappetitlich von mir. Ja, auf, müssen wir. Da geh her, da geh her, da geh her. Gut. Müssen wir irgendwie da um. Machen wir den roten noch. Machen wir den roten noch. Schönes Ding, schönes Ding. Dann spielen wir da um. Geh mit, komm, komm, Bulle. So, dann diesen hier wieder, ganz billig. Ja. Gut, nimm das, um. Zack. Nein, mit dem Seppi, da geht's einfach zackig. Juhu! Ja. Ich hab eins Bier getrunken, das war wirklich köstlich. So. Munteres Miniland. Das, was der Philipp grad geschrieben hat mit der Platin-Trophäe, das ist ja das größte Manko an der Switch, dass es da einfach keine Trophäen gibt. Ich brauch doch keine Trophäe. Aber das ist für, auf der Xbox gibt's ja auch einen Gamerscore, das interessiert aber auch keine Sau. Okay. Das ist irgendwie so ein PlayStation-Ding. Aber cool. Ich weiß nicht, also wenn ich's nicht hätt, wär ich jetzt auch nicht traurig. Okay, ah, das ist wirklich. Also, ich tät das relativ cool finden, wenn jeder in seinen Lebenslauf reinschreibt, wie viele Platin-Trophäen er gehabt hat. Ich möcht in einer Welt leben, wo es sowas nicht gibt. Platin-Trophäen? Ja, Spiele 100%en müssen und so ein Scheiß. Ja, was heißt müssen? Ja, weil das ein Zwang ist. Ja, aber nur wenn du Autist bist. Ja, also jeder ist. Ja, wie geht denn das da? Okay, jetzt haben wir den da mal. Ist doch jetzt, muss ich jetzt den Wichser da irgendwie so umwerfen, dass er in der Luft explodiert, oder was? Nee. Ah, das mag ich nicht. Jetzt. Du Wichs! Das kommt keiner mehr. Ja, du darfst nicht daneben stehen. Der Augenblick war gut. Das ist wie bei die Rohre, wo Piranha-Planzen rauskommen, du darfst nicht daneben stehen, weil dann kommen sie nicht mehr. Okay. Headshot! Das ist doch voll behindert, das mag ich nicht machen. Ja, gleich mitgesprungen. Psst, müssen wir auf den Sound hören. Wow. Ah? Was ist mit dem Toad eigentlich immer los? Ah? Der ist wirklich ein wenig. Psst, psst. Jetzt. Booyakasha. Und der Philipp hat grad geschrieben, er hat bei Robocop schon eine Platin-Trophäe. Ich kenn auch jemanden, der eine Platin-Trophäe bei Robocop hat. Ja, ja. Das ist meine einzige, die ich jemals gehabt hab. Bleib du da hinten, wart. Ich schmeiß den um. Jetzt musst du drauf. Oh, fuck! Au! Warte, ich geh wieder. Wobei, ich kann's ja, ich müsst sogar nicht schmeißen. Kommst du um, oder? Ja. Oder bleibst du da hängen im Holz? Ja. Ach, das tut. Okay, wir haben noch 25 Sekunden. Oh, fuck. Ah, jetzt bin ich unten. Gibt's ja immer Mühe, gell? Ja, ich glaub, das Level wird nix auf dem ersten Run. Okay. War gut. Da waren wir jetzt schwach. Da waren wir jetzt einfach schwach. Schwach ist ein hartes Wort. Ach, weißt du, wie dumm, dass wir eigentlich sind? Nein. Doch, jetzt pass auf, jetzt sagst du, wie unglaublich dumm, dass wir sind. Scheiße. Was? Ja, das war jetzt so ziemlich das Dümmste. Ich glaub, das war jetzt wirklich der Anschlag an Dummheit, was wir in dem Spiel bis jetzt abgeliefert haben. Ich hätt von Anfang an, hätt man einfach da reinhupfen können und das Ding sprengen. Das hättest du uns nie sagen sollen, aber es wär ja, kann man das rausschneiden? Glücklich gestorben und hätt's nie gewusst. Warum haben wir keinen Live-Cutter halt? Geh du auch noch mit am oben, weil dann kannst du links aufspringen. Ja, okay, dann geht er ohne Button. Ich geh schon, Seppi, mach schon. Ja, das Ding. Passt schon, passt schon. Bin ich nicht zum Arbeiten gekommen. Pum, voll in den Schnauzer. So. Okay. So. Okay. Gehen wir da jetzt eigentlich auf? Ich geh auf, weil wir es wieder billig machen. Ah, so dumm. Komm mal zu mir, das machen wir billig. Passt. Und jetzt muss ich dich aufschießen, dass du den Goldschwammerl-Ding nimmst. Kommst du wieder auf zu mir? Ah, das bin ich. Musst du aufhören. Okay. Jetzt haben wir das falsch aktiviert. Warte mal, das Was macht sie denn? Ja, wir haben, so, jetzt geh her. Komm, das muss man schaffen. Ja, aber für die Treppen mal. Das darfst du nicht aktivieren, sonst fallst du ins Schwammerl-Loch rein. So, jetzt geh her. Du musst aufkommen. Ja, ich bin schon. Um mit dir. Komm, hupf, Ferm. Komm, hupf. Seppi, hupf. Du bist da. Ich komm nicht. Seid ihr blöd? Oh Mann. Okay, machen wir's anders, pass auf. Geh mit. Bleib da, bleib, bleib, bleib. So, jetzt gehst du mit dem Blauen rein. Du musst den Bob-Omb auch mitnehmen. Nimm den Bob-Omb mit. Nimm den Bob-Omb mit. 29, 28. Ja, du brauchst nicht zählen, wir sind safe in der Zeit. Mhm, safe. Schmeiß hin, schmeiß! Lauf! Okay, muss en neier Bobomb holen. Schneller, schneller, schneller. Boah, der springt echt nur oan weg. 17. Ja, du hättst noch drauf müssen. 15. Schnell, nimm da! 13, 12, 11, 10. So, schmeiß hin. 9, schmeiß! 8, nimm! 7, 6, auf zum Blauen! Ah, zum Blauen. 4, 3, 2, 1. Ah, shit. Oh. Jetzt wissen wir, wie's geht, jetzt wissen wir, wie's geht. Jetzt wissen wir, wie's geht. Hock di da und lach di Mistsau. Das is ja dei Erfolg, der da flöten geht. Oh, oh. So, schön. Nimm mal mit. Nimm nur en Teufel, nimm nur, gut. Dann legst du ihn da hin. Okay. Du hast dich geopfert, bist du, is okay. Is okay, Seppi, is okay, wir haben noch ein Leben, jetzt sind wir da. Oh, du Versager! Der Knopf is gehängt. Glaub ich, bei dem Graffi da. Macht's mal erst das, weil ich hol derweil nochmal ein neues Bier. Corby? Ich hab noch, ich hab noch. Passt. Oh Gott, meine Knie. Jetzt halt, hä? Jetzt schaffen wir's. Symbiose, sag ich dann mal. Müssen wir den Typen da an die Wände schmeißen. Hättest du nicht das aufspringen müssen? Nein, du kannst ja durch das Ding da. Ja? Aber du musst doch jetzt links aufspringen. Jetzt so. Genau, und dann kann ich hier rüberspringen. Und dann kann ich das aktivieren, kann den Typen nehmen, kann da reinspringen und das aufmachen. Schau, man stirbt dabei, aber es ist offen. Oh, das andere noch nicht. So, und jetzt springst du auf meinen Kopf und holst dir den Schlüssel. Das hat vorher schon funktioniert. Geil. So, jetzt bleibst du stehen. Halt, stell dich da hin, da hin, wo ich stehe. Genau. Ja, das klappt nicht, das haben wir schon ausprobiert. Okay, gut. Blau muss man dann, gell? Das heißt, du musst den Typen da. Halt! Oh, bin eingelaufen. Oh! Gut, jetzt hab ich den Stern, den Schlüssel. Das heißt, du musst jetzt die Bombe schnappen. Nein, die Bombe schnappen. Schnick die, schnick die. Warum denn? Ah. So, eins, zwei und. Ja! Yes! So, jetzt hol du den anderen. Komm. Nein! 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 Das schafft man sowieso nicht, schau mal auf die Uhr. Hol dir den! Wen denn? Ja, den! Gut, folg mir! Was machst du? Das bist doch du, du Trottel! Okay, folg mir! Jetzt haben wir natürlich die Geschenke. Ja, ja, sowieso. Alle. Was sind wir gut. Was, jetzt gehen die 30 Sekunden weiter? Ach so, puh, Gott sei Dank. Das wär aber echt schon gemein gewesen. Nein, du musst blau unten aktivieren, bitte. 18. Ah, okay. Wart, ich aktivier dann das Blaue. Versuchst du? Ich hab ein Geschenk. Okay, gut. Hopp, hopp. Hä? Ah, ach, okay, du musst hin und her hupfen. Ja, ah, jetzt. Logisch. Ach, da kann man nicht drauf hupfen. Schnell, schnell, schnell! Oh. Ah. Kommst du da oben wieder? Wahrscheinlich geht es anders. Und man muss dieses Trageteil. Sollen wir immer den gleichen hinstellen? Nein, nein, nein. Wir schauen alle gleich aus. Und jetzt? Jetzt? Genau. Genau. Ah, net ganz. Oh, servus, Mann. Aber es funktioniert net. Du kannst aufgeben. Ich will net. Korbi is kein Aufgeber. Aber schau mal, wenn du aa rüberkommst. Ja, kann ich ja net. Wart doch. Wart. Schweb hoch. Nein. Oh, schau, jetzt steckst du da drin. Schweb hoch. Schweb hoch. Kann grad net. Was machst du denn jetzt? Ich kann ja net aus. Lauf da hoch. Aktiviere Rot. Schweb hoch. Dann aktiviere ich Blau. Und jetzt? Ich bin genau in derselben Situation wie du davor. Eigentlich müsstest du das da umstellen, damit du das auf den Ständer aufhüpfen kannst, und dann müsstest du aktivieren. Oder so. Macht das wieder billig. Aua! Da fehlt noch ein Geschenk. Nein, das hab ich schon. Ihr Arschgeigen, ich hab das erste Geschenk mitgenommen vom ersten Level. Doch, doch. Das ist schwarz. Ja, das war ein schwarzes Geschenk. Nein. Doch. Jetzt lass doch, das sei doch net so rassistisch. Wir brauchen das Hüpfding. Haben wir doch. Nein. Guck auf meinen Kopf auf, dann kommst du auf. Okay. Stimmt. Komm, schnell. Schneller! Hättest mich net umgebracht, du Trottel. Ich mag nimmer. Oh. Oh. Okay, das bringt ja gar nix. Ist hier kein Alleingang, gell? Wir haben ein Team. Ah, jetzt haben wir Game Over, jetzt müssen wir leider aufhören. Blöd. Schade. Wird's Zeit für Smash Brothers. Schade. Jetzt machen wir Runden Smash Brothers. Nein! Nein, nein. Niemand will Smash Brothers. Doch, der Philipp will Smash Brothers. Ja, einer. Ja, aber der Philipp ist der Beste. Dann spielen wir Super Street Fighter 2 oder so. Das hab ich nicht. Ja, das war cool. Das war tatsächlich cool. Nein, ich hab mir erst die Ding gekauft für Switch, die oder Mortal Kombat. Remaster-Ding da. Kann man doch da bei dir mit meinem Account einloggen, oder? Dann können wir doch das auch spielen. Nein, das geht nicht. Okay, dann geht einfach nicht. Bin ich da vielleicht in einem Irrtum auf. Hä, wieso kommen da keine Bomben mehr? Kommen schon, kommen schon. Okay. Man darf nicht gegen die Bombe laufen. Nein, die musst du immer nehmen. Ah! Ich hab mich geopfert fürs Team. Schon wieder, Philipp sagt endlich Smash Brothers. Nein! Das hat er schon vor 20 oder 30 Minuten gesagt. Ja, aber es war voll cool. Das versucht er jedes Mal. Ja, weil es super ist, Smash Brothers ist Mongus. Ich bin dafür, dass wir nächstes Mal vorher fragen, was wir spielen sollen. Nix, es geht. Dann darf der Philipp aus. Smash Brothers. Was machst du? Da, ja, billig machen wir's wieder. So. Warum tust du das? Ja, kennt ihr das, wenn so kleine Hautstücke zwischen Fingernagel und Haut rauskommen? Ja, ja. Das ist der höllischste Schmerz. Ah! Ich weiß nicht, warum man so geschunden wird im Leben. Ich weiß auch nicht. Hör auf jetzt! Jetzt, komm, wir machen das billig. So billig geht's anscheinend nicht. Das müssen wir anders machen. Bleib, geh du links, Na, wart. Geh links. Na, wart. Jetzt halt. Okay, dann gehst du jetzt halt links. Schneller. Hupf, eine, zack, gut. Du hast jetzt eine Bob-Bomb braucht. Dumm. Ja, genau, lass dich springen. Philipp hat eigentlich recht, sei Stimm zählt dreifach wegen dem Stadia-Abo. Das ist ein bisschen unangenehm. Ja. Ah! Bin in Deckung gegangen. Jetzt schlag ich dich tot. Tu den Ton außer. Entschuldigung. So, wie geht jetzt das da? Ich hab das vorher schon mal. Jetzt tu den Ton aus, ey, ohne Scheiß. Das ist NBA Jam. Ja. Das braucht man, da kann man nicht ohne Ton spielen. Raus! Da macht er gleich Boom Shakalaka. Ei. Wir haben da oben das vergessen. Ja. Das war Absicht. Ich brauch meine Sprungfeder. Nein, ich hab's. Ja, wie brauchst du? Ja, das ist Geschenk. Links! Nein! Das Geschenk! Was für Geschenk? Da oben links! Schau auf den scheiß Bildschirm! Das beste Handyspiel der Welt, übrigens. So, jetzt ummer, auf. Guter Mann. Guter Lachs. Ich hab's geschafft. Aktivier. Schweb. Ah, wart. Also das Spiel ist echt nicht so leicht, wie es ausschaut, Männer. Jetzt, da, du musst auf meinen Kopf drauf, oder? Nicht. Das ist billig. Jetzt schon. Ja, okay, dann her mit dir. Nochmal, hupf, hupf. Besseres Timing. Hupf, gut. So, und jetzt müssen wir da um. Ja, mit der Sprungfeder. Geh her, da, billig. Aktivier das Rote, bitte. Bitte, bitte. Hupf wieder um! Ja, mach halt das Rote! Oh, warum diese Schärfe eigentlich? Aber ich wollt grad sagen, warum ist das auf einmal so eine aggressive Grundstimmung? Da stirb ich wegen dir! Brunzblöde Wildsau! Ja. Ui. Oh, so funktioniert das Spiel. Das war viel, viel einfacher auch gegangen. Ah, jetzt halt. Schmecken die Pombeeren? Mhm. Nächstes Mal wieder. Hm? Ja, danke. Oh, wir können Leben sammeln. Die sind ganz wichtig, da man ja da so leicht Game Over geht. Geh um mir auf d'Leben. Ach so, ich. Leben. Seppi schaut sich die ganze Zeit Thai-Pornos an auf dem Handy. Ja. Mhm. She-Male-Pornos. Da ist ein bisschen Würze drin. Würze. Würzige Schwänze. Ich hab das Leben. Über Kisten. Ich hab eure Stelle, dass die Kisten jetzt schon aufmachen. Bin runtergefallen. Okay. Gut. Ich hab nicht gewusst, dass ich den hab. Friss nicht so viel, du fettes Schwein. Ja, wer hat da die ganzen gefressen, ne? Seppi. Jetzt bist du da, oder? Ja. Dann ich muss wieder die schwerer machen, oder? Dann noch ein Endgegner und dann Smash Brothers. Ja, aber so schlecht ist es doch nicht, oder? Ja, kann man sich, aber sich, wobei, die Dinger, aber die Reisdinger waren eigentlich am besten. Also, ich verstehe nicht, warum man da so viele Nüsse rein tun muss. Und ich hab die ganzen Reisviecher gegessen. Die Reis mit, das ist wie bei einem anderen Chili, ja, ganz geil. So Thai-Chili, Reiscracker. Gehen die Treppen nicht rauf hier. Mein Fehler. Nein, das war meiner, ich hab das Ding aktiviert. Gut, gut, dass du zugibst. Ja, da bin ich offen. Gelb, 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 gelb. Oh. Okay, super. Oh mein Gott, ist der dumm. Oh ja, oh ja, gut. Nein! Passt, passt. Ummer mit dir, ummer, wart, da musst du ummer und dann kannst du auffliegen. Okay, du bist, geh wieder runter über die Leiter. Dann links, Lärmi. Ich hab das Buch vergessen. Das geht nicht. Also, sie schwebt noch. Mit den Vollidioten. Hätte jetzt auf der anderen Seite das O mitnehmen müssen. Ja, wir müssen aber auch das Y mitnehmen. Wir haben ja einiges vergessen. Omi! Gut. So, jetzt müssen wir noch irgendwie den Scheiß. Wart, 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 wart. Ah, die fallen dann jetzt wieder runter, wenn wir den jetzt aktivieren. Machen wir den roten noch. Dann fallen sie wieder runter. Und über die Leiter gehen sie nicht, oder? Geht's mir über die Leiter, das Vollidioten, was ist denn eigentlich mit euch? Da hinten müsste uns irgendwie umkommen, da kann man da irgendwas hin tun. Warte mal, du kannst runtergehen und kannst auffliegen. Aber die fliegen aber nicht mit auf, oder? Die steigen aber da auf, oder? Ja. Da schon, aber sie fliegen. Die können jetzt drüber hüpfen. Warum fliegt es nicht? Geh mal weiter um, spring mal runter. Okay, das ist jetzt nicht so Sinn. Ja, gut, geht schon was da. Ja, runterfliegen. Hast du gesehen? Jetzt darfst du wieder rumgehen. Geh um. Mhm. Die müssen wir irgendwie zum Dumm bringen. Wir haben auch schon einen Tag gemacht. Wir kriegen keinen Stern, oder? Ich hab so einen Tag gemacht. Der ist in Stachel reingefallen, weil er blöd war. Das war eine dumme Wahl. Ihr müsst wieder Rot aktivieren. Bitte Rot aktivieren. Aha. So, einfach rüberlaufen. Nein, nicht auf das Gelbe, einfach rüber, einfach rüberlaufen. Einfach rüberlaufen. Einfach rüberlaufen. Ich lass mich laufen. Nein, einfach rüberlaufen. 20, 19, 8. So, genau, schau, die springen hinterher. Ja, aber die gehen in die Luft. So, und jetzt doch. Und jetzt einfach nach rechts. Und dann? Funktioniert das nicht? Was? Nein, jetzt auf einmal tanzen die Idioten. Hä? Aber wart, wart, bleib, bleib, bleib. Spring über den Ding um und dann lauf nach rechts. Ja, aber da kann ich trotzdem nicht weiter. Time's up! Da müssen wir links wieder runter und dann, aber dann laufen sie mal wieder nach. Das Wort, das du gesucht hast, war Danke, Corby. Für was denn? Nein, das war ganz anderes Wort. War Hurensohn, glaub ich, war's, oder? Was? Wieso? Ah, wir haben schon wieder einen Tag gemacht. Die sind alle in die Stacheln, die Vollidioten. Warum denn? Wieso ist die Blume jetzt aus? Warum ist schon wieder einer da von den Trotteln? Kommt jetzt rein in Bläme. Für das, dass gerade einer gestorben ist, ist die Musik ziemlich fröhlich. Ja, das ist so schnell gegangen. Bitte wieder Rot aktivieren. Schau mal, dass du mit den Idioten aufifliegst. Okay, und dann springst du mit und laufst gleich nach rechts. Schau, wie das schnell. Probier's. Okay, geh mal nach rechts und jetzt Speedrun! Rechts! Das geht nicht, ich komm nicht mehr. Kommst du nicht runter? Was ist denn für Mist? Ah, Scheiße. Wart. Kann man das nicht auch irgendwie machen? Die sollten doch an mir laufen. Warum hören sie auf mich nicht? Ich war doch gescheiter. Ja, wenn du jetzt, eben, die laufen ja hinterher. Ah, jetzt passt, jetzt passt's. Aber jetzt komm ich da nicht. Okay, da kann ich. Jetzt müssen wir sie runterlotsen, die Vollidioten. Warte. Zack, und jetzt. So, wieso? Ja, weil da unten, ja, weil das T fehlt. Ja, okay, gut. Da habt ihr gern Opfer verkackt. Ja, das kann passieren. Ja, gleich, wo er gestorben wäre, wo mir die Blume aus war. Mein Gott, ihr seid so gut. Scheiß Corby. Schau, jetzt haben wir's benannt. Jetzt brauchen wir den Schleusel. Schleusel, den hol ich. Nein, du musst erst rot machen, dass die aufifliegen. Gelb. So, wir dürfen es jetzt nicht. So, und jetzt müssen wir die Idioten irgendwie noch umbringen. Rot. Jetzt fallen sie wieder runter. Rot aktivieren, Rot aktivieren. Rüberlaufen. Wieder umtauschen. Der Mario muss die einfach runterfallen lassen, links. Ja, ich weiß schon. Ohne dass es aktiviert. Warte, ich geh runter. Nein! Das passt schon. Haben wir vorher auch so gemacht. Ja, aber der Mario muss unten sein. Ja, ich komm nicht mehr um. So, um mit dir. Nächsten Corby. Du hast die Kiste ein bisschen spät genommen. Da hab ich jetzt nicht aufgepasst. Ich hab beim Corby aufhören müssen. Ohne Stern. Das ist tot. Kann ich ja nicht gescheit schlafen. Ja, nicht. Wenn's das jetzt gleich habt, haben wir die Hälfte geschafft. Nein, dann haben wir's ganz geschafft. Es gibt keine zweite Hälfte. Wenn du jetzt da eine Rezension drüber schreibst, wieder das. Null. Echt? 0 Prozent. Ach komm. Was ist denn mit dir? Also das hat's doch gar nicht verdient. Genau, nicht einmal das hat's verdient, aber irgendeine Zahl muss ja hergeben. Was ist denn mit dir? Gerade weil du schlecht bist. Nein, das ist einfach ein Kinderspiel. Das ist echt langweilig. Aber du kannst es ja nicht einmal gescheit. Warum ist es dann langweilig? Weil es halt einfach echt langweilig ist. Ja, aber du kannst es ja nicht. Ja, dann mag ich mich auch nicht anstrengen. Ja, aber du tust es ja, du strengst dich an und du kannst es nicht. Nein, ich streng mich überhaupt nicht an. Doch, voll, teilweise, du schwitzt richtig. Teilweise geistig komplett abwesend und drück einfach nur random Knopf. Ach, du schwitzt richtig. Ey, jetzt hier, gell? Jetzt siehst du's nicht. Jetzt will ich wieder cool sein. Jetzt möchte er wieder cool sein. Haben wir einen Rigo da? Rigo gibt's noch, Smirnoff Ice gibt's noch. Ehrlich? Aber ich hab leider keine mehr. Mehr gern die Mülltonne nehmen. Ja, fick dich doch! Scheiß Donkey Kong. Das ist die dümmste Wolle. Ha! Bam! Das war jetzt oder mal ein richtiger Double Kill. Das war höchste Konzentration. Was mal ist reingekommen? Wir haben die Hälfte geschafft vom Spiel. Wir haben es halb durch. Halb durch. Dann kommt jetzt die zweite Hälfte. Oder Smash Brothers. Nein! Warum net? Keiner will Smash Brothers. Falle. Das ist ein Behindertenspiel. Ja. Du bist ein Behindertenspiel. Ja. Ja, los, nächste Sequenz. Oder Overcooked. Also, meine Theorie ist, er lauft jetzt wieder über irgendein Gelände und die anderen zwei laufen hinterher. Na, niemals. Niemals. Okay. Das erste stimmt. Und da sind sie. Oh, stop, not bad. Not bad. Also ich finde es toll, dass du schon einige von unseren Zuschauern so beleidigt hast, dass die sich gleich ausgeklinkt haben, wie die Sarah zum Beispiel. Die ist ins Bett gegangen, hat sie gesagt. Weil es so aufregend war, dass du gesagt hast, wuh. Ja, sie ist kurz eingeschlafen und hat gesagt, jetzt geh ich doch ins Bett. So. So, was? Ja, Smash Brothers, oder? Okay. Philipp, Smash Brothers? So, wir haben jetzt hier kurz einmal Pause reingehauen. Damit ich Smash Brothers einladen kann. Genau. Oder frag mal den Guide, ob er möchte, dass wir Pokémon New Snap spielen. Das war richtig, richtig interessant für den Livestream. Ich bin nicht der Einzige, das hat wirklich keine so überragende Bewertungen, das Spiel. Aber was ist denn mit Ding? Mit Rebirth? Final Fantasy Rebirth. Ja. Tät mich ja interessieren. Ja, aber das ist jetzt für den Stream, glaub ich, nix. Warum? Das dauert 70 Stunden. Ja, ein bissel einspielen. Frag mal die Leute, ob sie ein bisschen in Rebirth einspielen wollen. Wollt ihr Rebirth sehen? Final Fantasy, was ist das? 7? Rebirth? 7. So, in 45 Sekunden hast du fürs Zorn. Bitte was? Zeit versetzt. Ach so. Passt, können wir bei Schiffen gehen. Sitz aber hier, gell? Also ich bin auch eher für PlayStation als für Switch. Und was spielen wir dann da drauf? Er meint Rebirth. Rebirth. Aber erst wichse ich die einmal in Smash Bros. Oh, das wird wahnsinnig anstrengend. Ja, das wird richtig brutal. Macht's wie beim Kickern. Oh, da gibt's ja Event läuft, Amiibo Team Turnier, okay, hab ich nicht. Smash. Smash. Philipp will kein Final Fantasy. Spoiler-Alarm. Nein, wir sind noch nicht so weit, dass wir irgendwas von irgendeiner Story hören wollen. Mortal Kombat auf der Switch. Ja. Das wird wenigstens gut ausschauen, siehst du. Das ist wunderhübsch. Gibt es überhaupt noch für Switch? Ich weiß nicht, ob sie es nicht rausgenommen haben. So, Spieler 3 ist der Corbinian. Ich mach eine einfache Welt. Okay, das war zu voll, das wird nicht. Also Philipp, mein Final Fantasy Stand ist noch nicht so weit, dass man irgendwas spoilern kann. Ich lauf jetzt erstmal in der Open World umeinander und schau, was es da überhaupt gibt, und kenn mich null aus. So, da, was ist denn da einfacher? Die schaut doch schön aus, Minecraft, ne? Ich hab Minecraft-Hass. Hast du schon mal gespielt? Nein. Das ist so ein Spiel, das hasse ich einfach. Aus Prinzip? Ja. Okay. So bin ich. Ich bin recht einfach gestrickt. Ja, das ist gut. Oh, das ist was Bier. Oh, das ist voll. Ups. Wenigstens hast du schnell wieder aufgeklappt. Oh, mein Fuß. Ich wollt eigentlich sagen, das, was ihr hier spielt, wird nicht gestreamt. Wollt ihr das streamen? Nein, wir spielen, ja, ja. Wir spielen ja. Nein, wir möchten jetzt eine Privatsession machen. Ja. Ich wollt grad sagen, Kani, ich hab ein bissel deinen Boden mit. Wir müssen mal kurz ein wenig warten, weil der Korbi hat grad Bier ausgeschüttet. Ja. Und? Zehn dabei? Ja. Ich bin mir nicht sicher, ob ich alles erwischt hab. Okay. Igitt, wie ekelhaft. Wo ist denn das Bier? Nein, das ist schön. So, Kinder. Ich aktivier dafür das Spiel. Passt. Eins, zwei oder drei. Pass auf, jetzt müsst ihr so machen. Ja. Ja, da wird's auch Final Fantasy 7 Charaktere geben. Sephiroth und ich glaub, en Cloud haben wir auch noch, en Cloud. Hat man da Final Fantasy 7 gespielt. Oh, das ist die von Castlevania. Der Richter und der Simon. Schön. Da war noch eine Flasche. Da ist überall noch was drin. Kick it. Widerliches Schwein. Unangenehm. Mr. Game & Watch, was ist denn mit dem? Gib mir noch mal eins. Ja. Eins. Danke. Seppi, du hast hingespuckt. Hast du dann gescheit unter die Couch reingewischt? Nein, so weit wie ich hingekommen bin. Unter die Couch, also so weit, wie du hingekommen bist. Ja. Okay, wird schon passen. Wird schon passen. Dann hab ich deine Controller liegen neben dir. Oh na, bitte. Deine Controller liegen neben dir. Das dauert nicht so lange, weil ich sowieso gleich auf den Tisch kotze. Ist so geil, dass du da so empfindlich bist. Aber das ist aber wirklich gestört. Das ist ungefähr wie Suicide Squad auf Heroin. Na. Wer ist denn der Gute? Ich? Voll groß gut. Ja, die unterschiedlich gut auch noch. Ja, du hast halt da welche, die sind. Boah, ich mag einen, da gibt's ja Street Fighter. Okay. Können die einen Hadouken? Ja. Warte mal. Naja. Du kannst auf alle Fälle mit dem. Das ist der She-Hulk. Das ist naked. Ah, haben wir schon gemacht, auch schon. Hier. Zack. Was ist mit dem Korbi eigentlich los? Was soll denn das? Ich weiß, ich kann nicht mehr die Steuerung, ich weiß überhaupt nicht, was ich tue. Ja, das passt doch, eh. Man weiß bei Smash Bros. nie, was man tut. Hau mich mit deinem Flammenschwert. Ah, leck! Was ist das da? Welche? Das ist die, wo Scheiß aus Minecraft. Heia! Oh, warum muss sich nämlich der Hintergrund auch noch so komisch bewegen? Boah, leck. Boah, ist das anstrengend. Ich kotz gleich, das ist so behindert. Was ist denn mit euch? Das gehört echt verboten, dieser Dreck. Hoffentlich kriegt sie Schwul jetzt. Kann man denn das noch spielen, wie gern? Weil's voll geil ist, oder? Siehst du? Was denn? Was ist denn an dem Spiel geil? Das ist so wie bei dem Suicide Squad Ding so. Ja, viel schlimmer noch. Wo einer gesagt hat, ey, da bewegt sich was nicht. Wir sind ja nicht zum Spaß da, Leute. Hau mich ab jetzt. Boah. Du Mistsack. Ich kann nur einen Move. Ja, Klangluft einmal. Mir jetzt lassen. Ah! Die ist so schwindlig. Schwindlig? Ja. Wie bist du? Ja, offensichtlich nicht 7 oder 8 die Zielgruppe, die das noch irgendwie aushalten. Nein, es geht über so competitive Shit. Was? Was heißt das? Ja, das ist für Leute, die competitive unterwegs sind. Okay, die competitive unterwegs sind. Entschuldigung, ich fühle mich halt richtig competitive. Ja, das ist richtig. Oh Gott, ah, okay. Tut mir leid, ja, dann spielen wir Smash Bros. Batz, voll in den Schnauzer rein. Der kauft hauptsächlich hier die ganze Zeit: Wasserzucken! Wasserzucken! Jetzt geht's hier rund. Was ist denn das jetzt? Mach ihn richtig fertig. Du hast den verlost. Endlich. Aha. Scheiß Websen. Was ist mit dem jetzt? Warum hast du den? Der guckt. Ja, jetzt gehen wir Zuschauer. Können wir nicht Overcooked spielen? Jetzt gehen wir wieder Zuschauer. Jetzt haben wir schon Overcooked ist echt chillig. Ja, also Overcooked war doch ein richtig geiles Spiel. Wenn man so da zurückdenkt, das war doch toll. Das ist auch so schön. Ja, was? Das? Ja, Falle. Das ist furchtbar. Das ist grad wie Folter. Ja. Es hat sich gemuschelt. Weg. Mach jetzt mal die Kugel kaputt. Was ist denn eigentlich mit dir? Wie kannst du so lange herhalten? Du hast 70 Prozent Schaden, du Schwein. Da mag ich nicht einmal zuschauen, das ist so unangenehm. Das ist sicher der angenehmste Stream ever für Leute, wenn alle die ganze Zeit jammern, die spielen. Ah. So, was tust denn du eigentlich die ganze Zeit? Lauf nicht davon. Schau, dass du hergehst. Ich hasse dich voll. Weg. Ich hab nur zwei Leben. Was hab ich jetzt eigentlich? Hau ich nicht mit dem Schwert. Das dauert nicht so lange, glaub ich. Weil Corby ein massiver Wichser ist. Geh runter von dem Loch. Mit dem Scheiß. Wichser, Alter, mit dem Scheißschwert. Halt ab! Ich Sau. Pokéball ins Maul. Du hast jetzt schon wieder. Was die voll. Boah! Wann schauen wir Dune 2? Donnerstag. Boah, das war jetzt, also, das war echt schön. Ich geb freiwillig auf. Alter, boah, leck. Echt anstrengend. Boah, leck, seid ihr alte Leute. Seid ihr alte Leute. Boah, es blitzt da immer schon so anstrengend. Das ist ja grausam. Das ist ja grausam, wie im Kino ging's, das sitzt man weit weg. Ja, da ist es tausendmal besser. Brauchen wir Leinwand. Müssen wir umrüsten. Puh. Was ist? GoldenEye wird gefordert. Ja. GoldenEye, sollen wir jetzt mal schauen? Was mit Pokémon Snap hab ich auch noch nie gespielt. Ja, aber das ist nichts für den Stream. Okay, warum? Weil es nichts für den Stream ist. Alle Software. Das macht doch nichts. Völlig verwirrt. Ja, GoldenEye? Okay. Ich mach da wieder Pause. Warum? Gleich wollen sehen, wie das aktualisiert wird. Na, jetzt sehen sie wieder. Mit dem Balken mitfiebern. Ja. Wie früher das DVD-Menü. Ja, genau. Bing, bing. Haben wir das nicht da? Spielen wir das. Trink nicht mein Bier. Was soll das? Nur weil du deins ausgeschüttet hast. Ja. Es tut mir leid. Nein, das ist jetzt so angesäufert am Schluss. Oh Gott, das tut mir wirklich leid. Soll ich dir nochmal eins bringen? Nein, ich nimm's schon. Ich vertrau dir jetzt einfach mal. Das Dein steht da. Es tut mir wirklich leid. Drück mal auf Play jetzt wieder hier. Hoffentlich ist das war sogar von Rare. Aha. Die haben ja damals Perfect Dark auch gemacht, oder? Ja. Das ist so ziemlich die gleiche Engine gewesen, oder? Hallo! Jemand will aa die Vorschau sehen. Oh, die hast du jetzt weggeklickt. Was ist denn los mit dir eigentlich? Ha? Du hast keinen Sinn für Ästhetik? Ästhetik? Für Etepetete. Und welches Bier schmeckt jetzt besser? Das. Das ist ein bissel lacker, weil's umgefallen ist. So, jetzt gibt's hier GoldenEye. Bin gespannt. Ja. Haben wir keinen Nintendo 64 Controller? Schaut's aus. Also, ich plädiere jetzt schon dafür, dass wir das nächste Mal einfach eine andere Konsole spielen. Ja, ich hätt immer noch vorgeschlagen, mal, den wir die Community entscheiden müssen. Baldur's Gate 3. Das hat das letzte Mal der Philipp schon. Ruhe, da läuft jetzt gerade das Intro. Jetzt schaut das Intro. Oh, es ist super. Boah. Zack. Der rote Effekt. Schon gut gemacht. Oh, und mit der E-Gitarre. Ja, saugut. Pierce Brosnan, man kennt ihn sofort wieder. Geil. Sean Bean, oder? War er das? Ich weiß nicht. Wahrscheinlich, weil er gestorben ist. Kannst du nicht mehr sagen, war der Sean Bean bei GoldenEye dabei? Oder ist der Doch, das war er schon, oder? Ich glaub schon, ja. Echt? Ich glaub schon. James Bond ist nicht ganz mein Wieder. Da bin ich nicht so bewandert. Nein, ist auch nicht so. Ich hab ein paar gesehen, aber ich fand's alle irgendwie so eher so meh. Ja. Schon so wie wir. Der wird schon auf Start drücken. Ja, ja. Wie im Multiplayer. Ja, spielen wir mit drei Gegnern. Das geht? Ja, natürlich, deswegen war das so geil früher. Was nehmen wir? Oh, der Golden Gun rein. Alle, alle. Hallo! Ja, weil ist es schon Budget. Wieso darfst du Wieso haben wir so wenig? Muss man die erst freispielen? Wo ist denn der Oddjob? Verdammt! Ich hab gesehen, ja. Korbi, was schaut's aus mit dir? Ach so. Ich denk mir grad schon, wieso suchen alle aus? Nimm die scharfe. Ziemlich oberflächlich. Okay, okay, okay. Ich hab keine Ahnung, ich drück jetzt einfach mal Start. Wie geht denn die Steuerung? Das sagen wir doch nicht. Ziemlich simpel. Kann man nicht recht viel machen. Ich hab grad einen Karateschlag gemacht. Ey, das ist grausam. Aber das ist ziemlich anders wie aktuelle Spiele. Was zum Teufel passiert da? Oh, da ist ja seitenverkehrt. Boah, ja, grausam. Oh, kann man das ändern? Nein. Oh Gott, oh Gott. Ich komm nicht von der Wand weg. Aber Smash Brothers war schlimm. Wie geht denn das? Wie geht denn das? Was ist denn das? Warum schauen wir in die Luft? Wieso habt ihr Waffen? Wieso ist das alles seitenverkehrt? Das ist wie wenn man Radl fährt und es legt in die andere Richtung. Ist eh jemand. Da ist jemand, aber ich weiß nicht, wie ich umbringen kann. Wie schießt man denn da? Wie schießt man? Schau mal hin. Oh mein Gott, ich möcht doch da gar nicht hinlaufen. Ich auch nicht. Ah, schau schon wieder auf. Oh, ich krieg einen Schlaganfall. Hopp. Oh, wieso hast du ein Schießgewehr? Weil ich ein schießwütiger Gewehrmann bin. Gibt's da keine Sidesteps, kann das sein? Sidesteps, ja, doch, doch. Boah, ich bin an dem Abgrund vorbei. Geil. Ich schau immer in die Luft. Kann nicht zielen. Scheiß nicht auf mich. Ja, das sieht man ja schön an der Wand, wo ich überall hinschieß. Oh, ich hab zu schön geschossen. Alter, das ist ja die Hölle. Ich möcht sofort wieder Smash Brothers spielen. So, ich hab Amo. Was heißt das? Amore? Ja, du hast Liebe. Ich kann den nicht treffen. Das gibt's nicht. Siehst du das? Was zum Teufel? Wie habt ihr die Waffen überhaupt aktivieren können? Die sind einfach da gelegen und haben es genommen. Und dann hab ich alle Gift gedrückt und schon was gehabt. Ich kann nur mit der Hand schlagen. Alter. Das ist ja Wahnsinn. Yeah, voll in die Fresse. Unmöglich. Scheiß Xenia, weg mit dir. Brunzen. Schaust du, wie's da liegt in der Noten. Ja, jetzt ist es verschwunden. Ah, okay. Jetzt, glaab ich, hab ich's langsam. Wo schau ich wieder hin? Wo geh ich hin? Was tu ich denn? Man hätt doch sicher irgendwie die Steuerung umstellen können, oder? Ja, das kann. Also das ist ja. Puh. Immer wieder jemanden finden und dotschießen. Ah, da oben ist eigentlich eine Karte, ne? Okay. Let's move. Wie schießt man? Auf den Schießknopf. Das kann ich leider nicht sehen. Das ist aber eigentlich die ganz beschissenste Map von alle. Ja, beim Korbi umgeschossen. Wieso können wir nicht irgendwas spielen, das aus dem Jahrtausend ist? Ah, Mistsack. Okay. Jetzt macht's schon langsam Spaß. Also warum? Jetzt bin ich wieder Karate-Typ. Ja, ja. Ah, da ist der Wind. Jetzt weiß ich, wie man schießt. Karate! Karate! Alles! Das ist so schwierig. Ja, weil ich da. Alles! Karate! Ich glaub, Zuhören ist wirklich leichter wie Schießen. Ja, die schlagen jetzt tot. Ah, jetzt schau ich wieder auf, wieso schau ich jetzt auf? Rückhand, Rückhand, sag ich, ja, Bitch Slap, du Nutte. Wo ist mein Sandwich? Mann. Oh, leck, ist das schwierig. Totschlagen funktioniert nicht so gut, wenn ich mal Pistole hab. Ah. Was ist denn das? Also, Igel war eine Biesti. Wer ist denn links unten? Der Korbi. Korbi, du hast die beste Waffen von alle, gell? Das weißt. Ich hab die gleiche. Nein. Doch. Nicht die. Doch. Golden Gun hat er. Ja, ich hab einen Golden. Ja, weil das nicht Golden Gun ist. Ja, er hat's wieder aufgesammelt. Also. Du hättest einfach Golden Gun nehmen müssen, hättest mit einem Schuss umbringen können. Ich hab Golden Gun. Jetzt geht's her, jetzt Kackbratzen. Schieß ich ins Gesicht. Ja, Natascha. Scheiße. Das ist grausam. Ah, wo schießen die hin? Ich schieß einmal daneben. Oh, leck. Da! Jetzt. Oh, leck, es ist furchtbar. Wer? Wo? Wo? Wo, Korbi? Ja, wo? Wo? Was? Was ist los? Okay, komm her. Geh du her. So ist verschossen, jetzt schau in die Luft. Das ist das Schlimmste. Da kommst du nie wieder zurück. Nein, keine Chance. Friss lieber meine Chips. Nissbresel. Au. Oh. Ja, war falsch. Hat man da schon irgendwie die Steuerung invertieren können? Schau mal, ob das irgendwie geht. Naja, wenn im Menü. Dann beim Einstellen, bei den Einstellungen. Nix da. Schau wieder rum, ey. Wow. Ich hab jetzt die ganze Zeit auf den Korbi seinen Bildschirm geschaut. Das ist reines Glück. Cool. Ja, ein tolles Spiel. Ich hab's schon verstanden. Meine Waffe ist weg. Gut. Schlecht. Ich hab gerade Waffen aufgesammelt. Wo sind die jetzt hin verschwunden? Das heißt. Ha! Alle, die jetzt gerade neu dazukommen, werden sich denken, was zum Teufel ist denn aus Mario vs. Donkey Kong passiert? Wir haben es schon halber durch, Leute. Stirb halt einfach! Oh, was ist mit dir, scheiß Harry Potter? Das war nicht lustig. Avada Kedavra. Heha, heha! Ah. Das war jetzt aber nicht nett. Wieso geht denn, wenn ich auf Y druck, nach links, aber wenn ich auf A druck, wechsel ich die Waffen? Ja, weil das so eingestellt ist. Das ist seltsam. Du bist seltsam. Wie lang geht denn das Spiel? 10 Minuten. Golden Gun. Oh, du Mistsack. Hau ab! Ah! Stop this. Stop, du! Niemals. Das ist jetzt der Hurensohn, der Mach ich fertig. So fix. Gut. Das war ein fairer Kampf. Pass auf, der Golden Gun. Oh, jetzt beide eine. Oh. Nein! Gut. Genau da komm ich jetzt auf die Welt. Wichsolbel. Haha. Hau ab mit der Golden Gun. Nee. Ah! Da ist nur 1 Minute ist noch geleft. Geh her, kriegst sauer Handkantenschlag. Ins Knack, komm, saubere Rückhand. Aber das ist Harry Potter, wo ist mein Essen? Wo ist sie denn? Da! Fast hätt ich die erschlagen. Ganz knapp. Ja, was soll denn das? Wo kommt der nimmer hin? Okay, ja. Kann ich nicht hüpfen. Ja, du auf mit dem Zielen. Ich kann eh nicht zielen. Scheißen. Das ist einfach besser. Ah, jetzt ist Munition wieder leer. Jetzt schieß ich wieder in die Luft. Das ist so furchtbar. Bam! Wahnsinn, ey. Oder verdammt die Welt so. Das ist Harry Potter. Harry Potter. Was ist jetzt? Wo ist Erster? Was ist jetzt? 655. Er hat sechs Kills gehabt und wir jeweils fünf. Pass auf. Also hat er gewonnen. Ja. Das ist schon eigentlich unfair. Was ist denn das bitte? Keine Ahnung. Select Control Style, ja. Und wir? Honey, Solitär, Kissy, Goodnight. Das ist voll dumm. Okay. Können wir noch wieder aus auf dem Hurenspiel. Schau mal, was da noch alles geboten ist. Wave Race. Was hat denn die neue Mod? Oder 1080. Harvest Moon. Pokémon Stadium. Sollen wir 1080 spielen? Ja. Das kann man doch auch zu dritt oder so. Nein, danke. Ich schau zu. Was ist denn mit Zuschauen? Ja, nein. Das sind immer nicht meine Spiele. Also Sportarten spielen, die ich schon von Haus aus nicht mag. Mensch, 1890 bei 30 Euro. Nee, das ist auf jeden Fall japanisch. Logo. Trick Attack, oder? Da, zwei gegen Dings. Zwei gegen Dings. Zwei gegen Dings. Wen hab ich denn da immer genommen? Ich kann mich gar nicht mehr erinnern. Ich auch nicht. Ich nehm mal den Rob Highwood. Handicap on oder off? Ich weiß nicht, was das heißt. Ich hab's auch gemacht, ich hab's auch nicht gewusst. Ich nehm einfach das. Ich fahr regular, was hast du? Ja. Hau. Wie schön, dass dir die Spiele früher erklärt haben, wie du steuerst und so. Mir ist geworfen. Und da fahrt's jetzt bis zur ersten Hütte und dann gibt's erstmal Après-Ski, oder? Genau. Ich fahr einfach ganz, ganz straight, ganz sicher runner. Konzentrier mich aufs Wesentliche. Ich weiß überhaupt nicht, was ich tue. Ich sieh irgendwie nix. Geht's eigentlich nur darum, wer erst ins Ziel kommt, oder geht's darum, dass man Ja, fertig, wer erst ins Ziel kommt. Aber was ist mit den coolen Tricks? Kann man machen, muss man aber nicht. Okay, dann mach ich keine. Ja. Ich muss ganz ehrlich sagen, aktuelle Snowboard-Spiele sind auch nicht recht viel besser. Was, aktuelle? Snowboard-Spiele sind auch nicht recht viel besser. Ich wollt grad fragen, gibt's überhaupt noch aktuelle? Ja, von Ding, von Ubisoft gibt's ja so ein Wintersport. Ja, okay. Wie viel muss man da dann sammeln in der Open World? Das ist tatsächlich eine, ja. Ehrlich? Ja. Wow. Hör einmal ab jetzt, wie fährst du so schnell? Gut, gar nix. Ah, leck schon mir. Jetzt geht's nicht mehr. Wow. Ah! Macht man eigentlich coole Moves? Was für ein Mensch. Ah, jetzt hab ich einen coolen Move gemacht und sofort aus dem Markt geflogen. Ich glaub, die gab's damals noch gar nicht. Coole Moves? Ja. Mann! Es geht echt einfach nur darum, wer als erstes durchs Ziel kommt. Ja. Okay, cool. Das Rennen und so, ne? Ja, das macht Spaß, ne? Mhm. Das ist auch beschissen. Was mit Pokémon Stadium? Das ist Mario Party. Na, wie hieß denn das Pokémon Mario Party? Das existiert nicht. Nicht? Das ist Palworld. Kein Gamepack. Was ist denn das eigentlich? Pokémon Stadium. Ja, damals hast du den Gameboy, an den Gameboy einen Adapter vom Nintendo 64 anstecken können, den du hinten in den Controller eingesteckt hast. Dann hast du deine Pokémon von dem Spiel da rein tun können, hast du da gegeneinander kämpfen können. Aha. Und hast du zeitgleich, hat's noch einen Haufen Minispiele gegeben. Das ist eigentlich das Geile. Wo waren denn die Minispiele? Ja, das, oder? Ja, natürlich haben wir Gornschei. Was möchtest denn du, Arschloch? Haha, schau mal. Tillo war das. Da kämpft der Sterno gegen ein Tauros. Petit Cup. Ich möcht aber zu den Minispiele. Du hast das gespielt, ich nie. So was Cooles hab ich nicht gekriegt. Ich hätt nur geheißen, ich soll froh sein mit meinem Game Boy Pocket. Drück mal auf A. Ready to Rumble. Ja, schon easy, oder? Also an der Hard gibt's gar nix. Karpador! Make Magikarp splash high and hit the counter to score. Press and hold the A button to make Magikarp splash high. Press the A button just as Magikarp lands for quick splashes. Also springen. Also nur A. Okay. Jo. Wer ist denn der? Hä? Was? Alter, spring hinterher, du Wichs. Alter, du Fisch. Hör auf! Ah! Wie habt ihr das gemacht? Ja. Indem man halt springt. A drückt. So. Okay. Was, du hast es doch auch 13 Mal geschafft. Ja, aber erst sehr spät. Nochmal. Nochmal. Ja, unbedingt. Das war eine bewusstseinserweiternde Erfahrung. Hey, ihr seid ja schon gesprungen, bevor es gezählt hat. 22. Fuck. Spielen wir nochmal. Komm, eine Runde noch. Eine Runde noch, okay. Okay. Mit dem Ding hat's auch eins gegeben, oder? Mit dem Lenk nicht ab. Safcon. Sei stark. Fuck. Ich möchte anders Karpador. Brauchst du Shiny? Fick dich! Ah! Du Mistsack! Oh Mann! Ich hass dich voll. Ich find, die hätt den Sieg verdient. Play a different game. Rock Harden. Das is aa so gut wie das. Cock Harden. Ah ja, wieder andrucken quasi. Ja. Okay. Boah, das is aber schwierig. Ich glaub, da is jetzt immer was runnergefallen und kurz bevor du triffst, musst du auf andrucken. Okay. Was? Kurz davor oder einfach immer auf andrucken? Ja, wenn du zu früh druckst, dann zieht die Energie ab. Hä? Was war das? Oh! Komisch. Ich bin der Beste, der einen Harten kriegt. Nochmal. Nochmal. Ich hab den besten Nochmal. Harten. Ich hab den besten Harten. Deiner is a weiche Drecksnudel. Oh, ich möcht aa Safcon sei. Kann ich das auch? Ja, du hast jetzt einfach verloren. Das ist einfach minimal. Wow, ich hab jetzt zweimal hintereinander hab ich keinen Harten gekriegt. Dreimal? Alter! Hey, ich hab doch gedruckt. Hab ich auch schon ein paar Mal gemacht. Ich hab schon wieder den besten Harten gehabt. Fraget eure Mütter, fraget eure Mütter. Komm, du kannst den Hund auch fragen. Rote Rakete, rote Rakete. Boah, voll in den Schnauzer rein. Ah! God damn it. Seppi, bei dir haut das ins Hirn geworden. Irgendwie hat es bei gar keinem hin. Jo, ich bin mit dabei. Ich bin immer fucking Hardener. Jetzt, wenn wir nochmal irgendein Spiel mit Andrucken spielen müssen. Das ist ratzfatz, was ist das? Ich weiß nicht mehr genau. Tap the A button repeatedly to run. Wieso denn immer nur? Ja, du musst aber springen. Nach oben drücken. Wo ist denn nach oben drücken? Keine Ahnung. Ich weiß nicht, wo ich bin. Jetzt bin ich in zwei. Ja. Oh Gott, sind die süß. Warum springst du nicht, du Mistratz? Wo ist denn oben? Steuerkreuz. Nein, das andere geht gar nicht. Ah, okay, man läuft schneller, wenn man A drückt. Nein, nein. B. Ich komm da über gar nichts drüber. Ich auch nicht. Wie soll denn das zweimal hintereinander gehen, das Springen? Wow, der Computer gewonnen. Ja, toll, da springt halt einfach über nix drüber. Schau, die anderen sind alle tot. Nochmal. Na. Entschuldigung. Widerliches Schwein. Vorsicht, hupf halt! Mistratz! Aber kann der nicht bremsen? Wer? Ja, die Ratten. Jo, wenn's gegen das Schild läufst, dann bremst. Aha, okay. Fick dich halt! Alter! Das Hupfen ist das Behindertste. Vor allem zweimal hintereinander. Das geht überhaupt nicht. Jetzt hast du wieder Computer gewonnen. So ein Mist. Das spielen wir jetzt nicht nochmal, fick dich. Scheiß Rappfratzen. Nehmen wir lieber einen Schlupp. Schlupp. So, move it. What the fuck? Was ist los? Essen muss. Was zum Teufel? Der trifft nix. What? Ah, ich hab scharfe Soße gegessen. Ist das schlimm? Ja, dann flippt er aus. Der geile Sound. ist denn da alles scharf? Ah, ich weiß nicht, wo bin ich denn da? Was darf man denn da essen? Ja, alles, ja, außer die grünen Suppensoßen. Ja, die hab ich ja gar nicht gegessen. Ja, passt ja. Mir brennt die ganze Zeit das Maul, ich weiß nicht, von was. Also die grünen Dinger da, die Glasel mit dem grünen. Ah, jetzt hab ich's gegessen! Wie blöd. Ich erwisch nix! Das jetzt! Verpiss dich! Wer war das? Korbi, Mistsack. Ich hab die alle so unglaublich lieb. Philipp mag jetzt Sushi. Ah, bester Esser. Sepp ist ein Schritt recht nach Sushi. Kommt quasi undercover ans Fischbuffet. Ja. Scheiß Fischbuffet. Hab ich schon ganz vergessen. Verpiss dich von mir. Du Mistsack. Okay. Das darf man anscheinend auch nicht essen. Was denn? Das war anscheinend verdorben. Was denn? Sag ich dir nicht. Sag's mir, du Mistsack. Mach deine eigene. Wann hab ich denn das gegessen? Ich hab doch das überhaupt nicht gegessen. Nein, das wollte ich nicht essen. Scheiße. Warum frisst du's denn dann? Ja, weiß ich nicht. Keine Ahnung, das war in der Gegend. Irgendein Geneffekt. Genau. Ein Gendefekt, Endeffekt, Endeffekt, was? Wo bin denn ich jetzt? Warum bin ich denn auf einmal da? Alter. Ich wär also dankbar, wenn die scheiß Uhr einfach mal da laufen tät, dass man sieht, wie viel Zeit das man noch hat. Wenn ich das als Kind spielen hätt können, ich wär so glücklich gewesen. Das war super früher als Kind. Das kann ich mir nicht vorstellen. Ja, nur weil du kein Nintendo 64 gehabt hast. Natürlich hab ich ein Nintendo 64 gehabt. Hast du nicht gehabt. Fressen. Den Kerl. Hau ihm Tripp mit Lum. Hat er verdient. Tap the L and R buttons back and forth to make Sandshrew dig. Was ist mit dir? Warum? Meiner steht immer da und wischt die Stirn. Was ist denn mit dir? Ja, der schwitzt halt. Ja, aber warum schwitzt denn so das fette Schwein? Der steht die ganze Zeit da und wischt die Stirn. Ja, der ist der Behindertste von alle, meine. Ruhig! Jetzt schwitzt er. Ja, schau. Es wird noch ausgeschwitzt. Boah, lecker. Anlehnen. Nochmal. Ja, alle gut, die sind drei aus, aber die Radfratzen. Los! Schneller! Ah, ich hab doch klar gewunne. Nein. Das ist, glaub ich, ein Betrügerspiel. Das ist ganz weit hinten dran, ganz weit hinten. Was ist mit dem Pikachu? Was ist das? What is this mit Pikachu? Was machen Sachen Pikachu? Ich hab überhaupt nicht aufgepasst. Was muss man machen? What the fuck? Ich check's nicht. Ja, der schießt voll. Der schießt immer gleich weit. Wie funktioniert denn das? Ja, also mit dem Steuerkreuz kannst du das zielen. Ja, und dann mit dem Control-Stick nach hinten drücken, aber meiner schießt alles nach hinten. Das ist immer die gleiche, das ist immer gleich weit. Ja, da kommt's drauf an, wie stark dass du den bewegst, aber ich glaub, dass da mittlerweile die Controller zu sensibel sind. Ja, das ist mir die. Das ist immer maximal weit. Du, also ich darf meinen wirklich so einen Millimeter, nicht einmal einen Millimeter bewegen, dass er das macht. Himmel. Also mit den Joy-Cons geht das nicht. Scheiß Computer schon wieder. Ja, das glaub ich. Ich glaub, dass dafür die Controller echt zu sensibel sind. Oh, ich muss jetzt kurz mal rauchen. Und mein Bier schmeiß ich gleich wieder um. Wo sind die Zigaretten? Da links. Ich tu uns was kurz ein. Oh Gott. Ein NES-Gamer. Jetzt geht's richtig. Software starten. Ist der Fallzack drin? Ja, da. Neue Titel, was haben wir denn da? Was ist denn da jetzt drin? Das hab ich schon ewig nicht mehr geschaut. Ah, lauter guter Scheiß, die Earthbound-Teile, die müssen wir mal spielen. Die geilen Cover, allein wie sie ausschauen. Brutal. Allein das da von Immortal schaut so gut aus. Ich hab früher beim Quelle-Katalog studiert. Ja. Mit den ganzen Wittel drin. Kid Icarus möcht ich auch mal durchspielen. Ah, das ist wieder die Spezialscheiße. Der Spezialer. Was ist denn eigentlich der Unterschied? Bei den Spezialdinger, glaub ich, kommst du mal direkt in irgendein Level rein. Verpiss dich. Ich glaub, das Dr. Mario war damals auf Pro Wrestling schon hin. Das erste Spiel, was ich mir selber gekauft hab, wo. Also. Kann man sogar zu zweit spielen. Level 3, Speed High. Weil es sich reimt. Okay. Start. Wow. Mir geht nix. Oh, fick doch den Mann. Was muss ich denn da? Du musst dich hin und her da und einen Turm bauen. So eine Billig-Variante von Tetris. Also du fährst da wieder hin und her mit dem Steinkreuz, dann hast du wieder zwei in der Hand. Und die zwei, die du hast, die kannst du wieder drehen. Und du musst dir dann die oberen so hindrehen, dass die zwei gleich aufeinander fallen. Ah, okay. Und wenn du jetzt das Yoshi anschaust, was bei dir oben steht, das ist die untere Hälfte. Wenn jetzt das zum Beispiel ganz unten war und die obere Hälfte kommt, dann frisst sie das komplett nach unten durch. Was hab ich denn jetzt gemacht? Und ich glaub, es gewinnt, wer drei Yoshi-Eier zusammenbaut hat. Ah, möchtest du noch sagen? Ich hab aber auch den mickrigen Luigi. Er ist aber ein Wichser. Immer in allem schlechter ist. Das stimmt auch wieder. Er ist im Fettsein gut. Und im Schlechtsein gut. Ah! Ach, Scheiße. Oh shit, jetzt hab ich das zu. Boah, fuck, bin ich blöd. Was, warum haben wir einen Schlaganfall gerade? Oh, nur Scheiße. Nein! Oh, grad nicht. Die alten NES-Spiele haben einfach die besten Sounds gehabt. Auf alle Fälle. Kacke. Schön, über dem Yoshi. Victory. Schön geil, der Auskauf der Baby Yoshi. Das ist so relaxed. Da draußen schreien schon wieder irgendwelche Rehe? Ja, ich glaub schon. Das kannst du bei uns. Oh, das ist das Geile. Kann das Geile also. Oh, Batterieleiste ist schon auf. Ja. Ich hab mir nämlich natürlich auch einen Energy Drink mitgenommen. Hundling. Hundling. Geh weg! Das ist für dich. Danke, Tobi. Boah, cool, was ist denn das? Das ist ja geil. Hab ich geschenkt gekriegt zum Geburtstag. Wieso kriegst du immer Geiles? Nein, ich krieg nur Geiles. Weil ich einfach ein cooler Typ bin. Ja, gut. Alle Menschen lieben mich, denn ich bin so toll. Ich hab dei Sofa vollgesaut. Schon wieder? Ja. Ist nicht so schlimm, Junge. Der kann das mit der Band Cover machen. Fick dich in die. Okay, das war überhaupt nicht so durch. Ich fahr wieder schon langsam ein bisschen zu. Puh. Ich schaff das immer früher. Ich wollt grad sagen, gut, dass du noch beschissener bist als ich. Kann ich mit normales Tetris. Hey, noch was Offenes, was wir schicken können. Ja. Also, wir haben ja immer noch die gleichen neun Zuschauer wie. Aber wir waren halt schon mal auf vier herunter, gell, vorher. Und drei davon haben wir irgendwie selber, oder? Normal schon. 100 Jahre später, Dune 2 wird nächste Woche in Nürnberg angeguckt. Kani organisiert noch einen Bus für Nürnberg. Fettes Viva la Mobilphone Fanclub-Treffen. Fettes Merci an Kani. Ah, du hast schon wieder verloren. Wow. Gibt kostenlose Mandarinen. Na, sicher nicht. Okay, was dann? Blutorangen. Ah! Ich bin Yoshi da. Da kommt schon das erste, glaub ich nicht. Wer ist das wieder, der nichts glaubt? Ungläubiges Dreckspack. Ah, ich bin fast leer schon hier. Jetzt will ich jetzt noch mal, dass der Corby das spielt, wenn ich so wie sie anstellt. Ich kapier das gar nicht. Ich frag mich, was der Seppi da macht. Bei mir geht der Controller wieder nicht mehr, gell? Bei dir kommen auch nur untere Hälften. Ja, bei mir ist alle drei, vier Drucke gegeneinander. Ja, du musst ein bisschen nach vorne laufen. Aha. Also du musst, jetzt pass auf, ich sag's dir schnell, ja? Ja, bitte. Also, schau, du bist unten, du hast unten aber zwei, gell? Ja, du bist jetzt der Mario. Ja, ja, ja. Du hast zwei Teller und wenn du kannst hin und her, ja, dann kannst du immer zwei drehen. Ja. Und du musst halt immer zwei gleiche aufeinander fallen lassen. Also wie Tetris, nur andersrum. Genau, gerade im Mario-Style. Ja. Und dann kommt irgendwann, kommen dann also eine Hälfte, eine untere und eine obere Hälfte. Wenn jetzt ganz unten eine untere Hälfte liegt und fünf solche Veidel sind dazwischen und es kommt die obere Hälfte, dann frisst sie die komplett durch. Geil. Und wie kann man da verlieren? Das schau mir einfach zu. Okay. Press Start. Was wird denn so viel gehupft? Brutal. Gehupft. Gehupft. Wow. Ziemlich aggressiv, die Koopa, Alter. Also ich hab bis jetzt noch nicht wirklich viel machen müssen. Ja, nicht gut. Irgendwie läuft's gut. So mittel. Ah! Shit. Korbi is schon drin im Modus. Das waren eigentlich aa so geile Sachen für den Stream zum Spielen. Super Mario World auf Super Nintendo oder das Yoshi's World. Ja. Alten aber, oder? Mhm. Speedrunning. Was? So verliert man. Siehst du? Ah. Schön, ja. Gern nochmal, ja. Möcht mal gewinnen. Du hast doch gewonnen. Ja, aber richtig. Also mit Ehre und so, net weil der andere schlechter war wie ich. Ja, das wird aber schwierig, wenn das Ha, ta, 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 ta. Man gewinnt aber nur, indem der andere schlechter drin spielt. Okay. Au. Au. Also, das ist dann aber wirklich ei Hälfte noch oben. So Genau. wie da jetzt. Ah ja. Okay. Ja, genau. Und da, wenn jetzt noch ein Haufen dazwischen gehen warten, dann war's auch wurscht. So wie ganz rechts, das hättest du jetzt auf links damit können. Sag mal, machst du was? Nicht viel. Okay. Ja, Seppi sagt, du, mir tut nicht viel, aber ist einfach nur ein elendig schlechter Spieler. Du musst auf Start drücken, Korbi. Ja. Dann nochmal. Gut, und dann wieder. Dann kann jeder zum Rauchen gehen. Kann ich euch nur lassen. Haut das hin. Seppi, geht's bei dir? Ja, geht schon. Dr. Mario war auch noch so, das war auch nicht von Seppi. Nee, das sind ganz großartige Spiele, ja. Ja, Dr. Mario war das erste, was ich mir von meinem eigenen Geld gekauft hab damals. Das tut mir leid. Hä? Das tut mir leid. Ich kann ja nichts dafür. Jetzt hau doch mal zu mit dem Feuerzeug. Das ist so krass gleich. Was ist denn da los, Korbi, ja? Schlechtsack. Warum? Was verlierst? Null, gar nicht. Oh, schade. Ich hab gedacht, das geht. Versager. Stellst du dir einmal vor, dass da Enten die Geräusche machen? Na, na, tatsächlich nicht. Okay, ich schon. Das ist voll krass. Das ist was für die Kiffnis. Ja. Oder? Es klingt schon ein bisschen so wie quack, quack, quack. Oder? Ja, man kann schon. Mit viel Fantasie. Ja. Ach, das ist ja nicht Tetris. Ah! Das wollte ich nicht. Du hast gute Chancen. Ich mag jetzt eins gegen Korbi spielen, weil der Sepp ist nämlich voll scheiße. Nein, gerade gewonnen. Ehrlich? Wie ist das gelaufen? Jetzt gewinn ich auch wieder. Schau, super. Okay, Korbi ist voll scheiße. Hab ich nicht gewusst. Die Zwiege ist dann auch noch mehr. Mich? Niemals. Jetzt hat er nämlich, nachdem ich ihm gesagt hab, dass das Enten singen, seinen Flow gefunden. Wo sind die Enten? Quack, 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 quack. Warum lässt du da Enten den Turm so groß werden? Ja, Versager. Mach den Geist weg, Korbi. Warum? Ein bisschen mit Absicht scheiße, oder? Wieso bist du denn auf einmal jetzt so gut? Hey, das Spiel ist für Kinder. Ach, jetzt auf einmal, aber vorhin die ganze Zeit verlieren. Okay. Jetzt geht's ab. Jetzt wird's richtig heavy. Du bist auf Stufe 2. Du Stück Affenscheiße. Das war die Gunst der Stunde genutzt. Ja, jetzt pass auf. Jetzt machen wir. Jetzt kriegst du einen Dr. Mario. Was ist ein Tecmo Bowl? Das schaut aber wieder aus. Ah, jetzt muss ich wieder ein neues Spiel lernen. Das ist fast das Gleiche. Mach auf 10. Ja. Mach auf 10. Okay. Okay. Ich hab's versucht. Ich hab's gesagt. Mach auf Med. Mach auf Chill. Gott. Leck. Was, hä? Das schaut schon gefährlich aus. Ah, okay. Das ist quasi Tetris nur für Junkies. Genau. Boah, das ist schnell. Das ist Tetris auf Teile. Hä, und warum haut das hin? Ach, reagieren die Tabletten nicht mit den anderen Tabletten? Was? Reagieren die Tabletten nur mit den Viren? Ja. Irgendwie reagiert bei mir gar nichts. Wie funktioniert denn das Spiel? Wenn's runnerfällt, auf A drehst das. Ja. Und du musst immer vier in der Reihe bringen praktisch. Ach so, also nicht einfach die Farben zueinander, sondern die Also vier blaue auf, also, wenn jetzt drei rote in der Mitte, dann hätte jetzt nur ein roter daneben, also genau, dann das genau. Geht. Ich hab keine Ahnung. Schon wieder mal nicht. Was machst du? Ich versuche einfach da durchzukommen. Da hat jetzt vier gehabt. Ah, fuck, was war jetzt du? Oh, fuck. Das war knapp. Ich hätte fast verloren. Ja, aber neun ist ja ganz schön schnell. Neun ist, glaub ich, die Menge von die Viecher, die da sind. Ah, voll cool. Auf welcher Konsole gab's das? NES. Das wär voll geil auf dem Gameboy. Kann sein, dass es auch gegeben hat, ja. Ja, das gibt's, weiß ich. Ja, weil's ich jetzt gesagt hab. Wow. Ah, kann ich ganzen Fehler mal ausmachen. Ah, scheiße. Oh, was machst du? Mit wem redst du? Ja, mit dir. Schau hin, Dödel. Das war alles geplant. Was fehlt denn da jetzt aber? Oh, Batterieleistung ist los. Jetzt ist es bald soweit. Jetzt haben wir endlich bald erlöst. Ich hab nämlich hier angesteckt. Gott sei Dank. Scheiße. Okay, ich bau nur noch Scheiße jetzt an. Boah. Das ist aber schnell dann auf einmal. Ich find, 9 ist schon ein bissel fies. Ja. Das ist blöd, dass das jeder selber einstellen kann. Jetzt kommt's FIFA. Aber schau dir nicht die Reihen von den Bieren. Was ist denn das wieder? Das ist dumm. Das ist die Musik. Nein, was tu ich denn? Oh. Sollen wir jetzt nichts mit Geschwindigkeit umstellen? Ja. Ah, fuck. Nein. Das mag ich so. Scheiße. Das ist echt höchste Konzentration gefordert bei dem Spiel. Boah, das war gut. Ja, was hast du gemacht? Beste. Ah, du Mistsack, jetzt sind bei mir Kugeln runtergefallen. Das war auch gut. Nee. Boah, leck, ist der Seppi gut. Conny? Hä? Zieh die Arme um. Okay. Boah, das Ding ist seitlich eingedruckt jetzt. Nein! Okay, jetzt bist du nur hier. Nicht in Panik geraten, nicht in Panik geraten. Bleib ruhig. Das wird aber irgendwann schneller, oder? Täuscht mich das? Schon so, das ist jetzt grad ziemlich schnell geworden. Das ist richtig Kasala jetzt grad. Ah! Mann, ich hätt nur noch einen gehabt. Ja. Hat dich der Conny für nächste Woche Kino auch schon gefragt wegen Chantal im Märchenland? Was zur Hölle ist Chantal im Märchenland? Ja, aber die dämliche Brunzen von der Goethe. Die hat jetzt ihren eigenen Film gebracht. Hat die nicht schon mehrere eigene Filme gehabt? Ja, jetzt diesmal landet sie in der Märchenwelt. Also sie ist direkt die Chantal, oder? Aus Fack ju Göhte. Ja, die hat schon mehrere Filme, oder? Ja, aber nicht als Chantal aus Fack ju Göhte, oder? Ach so, das ist direkt in Ja, das ist direkt diese Figur. Ach so, jetzt. Und da kommt sie irgendwie ins Märchenland und ich hab das gesehen und hab einen Schlaganfall gekriegt. Das ist eine komische Prämisse. Ja, es geht so. Vom Spaß her. Ich weiß jetzt auch nicht, ob das eine Figur ist, die man noch braucht. Ja, unbedingt. Die hat nämlich alle Fuck You Goethe Filme getragen. Ja. Gar net so sicher. Ah! Goddammit. Hör mir auf jetzt! Oh, Scheiße. Ha! So, jetzt doch. Was macht denn der dann da? Also mir gehen da auf 10 durch. Machen wir auf 10. Dafür machen wir da jetzt auf Low. Schauen wir, ob's da besser geht. Was haben eigentlich immer so viel da? Wenn wir jetzt auf 10 machen. Die Musik ist echt. Das ist Weltklasse. Dr. Mario. Wie heißt das Spiel noch? Dr. Mario und die Virengang. Dr. Mario und die verrückte Wow, verkehrt rum einfach. Virengang. Ah! Nein! So ein richtiger Kombo. Ich hab geschrieben, Dr. Mario und die verrückte Virengang 2. Und er hat geantwortet, ah, Klassiker. Wer? Der Tacy. Wer ist denn das? Weiß ich nicht. Kennen wir nicht. Wir wissen doch, wir mögen ja keine Fremden. Nein, nein, der folgt uns schon länger. Ah, okay. Guter Mann. Der Trash-Taucher hat letzte Woche ein Video zusammengeschnitten, hat das auch gestreamt. Er hat dann das Schnacken und Schneiden genannt. Und ich glaub, ich war der einzige Zuschauer. Aber wir haben uns köstlich amüsiert über den Chat. Weil wir dann Anekdoten ausgetauscht haben, wie furchtbar das ist, wenn wir Special drehen und ich das dann 17 Stunden lang schneide. Musst du aber schneller schneiden. Dann hab ich herausgefunden, dass er unseren Podcast anscheinend noch nie angehört hat. Was ist mit dir? Weil er gemeint hat, ja, wir brauchen ja keine Online-Konferenz oder so, wir sitzen ja eh immer an einem Tisch. Ich mein, nein. Fast. So, jetzt hast du den Tacy beleidigt. Warum, was sagt er? Ja, dass wir ihn eigentlich schon kennen. Ja, freilich kenn ich den Tacy. Tacy weiß ich schon immer. Tacy ist ein Guter. Tacy ist ein Guter, ich sag Tacy Teslanislav zu ihm. Also ich muss schon sagen, der Seppi ist echt gut. Er hat jedes Spiel verloren. Das stimmt doch gar nicht. Jedes! Das war jetzt dein. Also. Ja, aber das liegt ja daran, weil du die einfachen Viren hast. Ja. Du kriegst immer zweifarbige. Ich hab die einfache Influenza und er Corona zum Bekämpfen. Ja, als nächstes muss der impfen lassen, gell, vor. Tacy Taslanov. Taslanov. Nein, was hab ich jetzt gemacht? Vor lauter Blödsinn. Ich hab die Musik früher schon so geliebt. Combo! Rup, rup. Alter, jetzt hab ich richtig weggefickt. Ja. Sind wir explizit oder was? Aber hallo. Das war jetzt grad so ein Combo-Move, das hast du nicht anders beschreiben können. Davon ein Switch-Remake, hä? Alter. Unbedingt. Am besten auch, wo man dann Donkey Kong hinterherjagen muss. Das ist dann Dr. Mario versus Dr. Donkey Kong. Ich glaub, wir müssen das Mario vs. Donkey Kong zu zweit weiter durchspielen, glaub ich. Ich glaub, den Seppi kriegen wir nicht mehr dazu. Schwierig. Weil er ist einfach zu schlecht für das Spiel. Haben wir uns das nicht hingekriegt? Nein. Da hab ich zu viel gewollt. Nein! Scheiße. Seppi, geht's bei dir so, dir helfen? I don't believe this. Was machst du denn jetzt? Wer? Fahrer si Bier. Ja, wir haben richtig schön durch und kann alle verrammen und der Seppi macht's mal kaputt. Combo. Reiß dich zusammen, ich hab. Da. Ich hätt wieder noch weg gehabt. So knapp. Ah. Na ja. Was zum Anlehnen? Warum mach ich denn irgendwie Neuner? Ah. Ah. Komm, wieder mal Techno-Remix. Okay, wird gemacht. Bist du drauf? Ich werd die nächsten Folgen so lang aussetzen, bis wir den haben. Völlig okay. Bin mir allerdings ja schon relativ sicher, wenn ich jetzt danach google, dann gibt's schon einen. 100 Pro gibt's ja schon einen. Google doch mal. Aber machen dann. Wow. Gib's mir den Corby. Ja, was? 1000 Sachen gleichzeitig machen. Corby, komm, schwämm mal. Geil. So, du bist dran. Das ist ein bisschen scheiße, oder? Was hast du wieder eingestellt? Gar nichts, ich hab einfach nur Controller gegeben. So spiel ich die ganze Zeit. Boah, leck, echt? Ich hab mir auch schon ein paar Mal überlegt, ob das vielleicht schon ein bisschen unfair ist. Die ganze Zeit? Ja, ja. Sagst du, dass ich die ganze Zeit verliere? Du hast ja auf Level 20, du Arsch. Die ganze Zeit schon. Du Arsch. Wer soll denn das schaffen? Das ist ein Witz. Oh, so Überraschung. Ja, wo? Geh auf Low. Low. Du hast auf High, Anno! So, jetzt fick ich das Arschloch, Corby. Die Viren, die sind jetzt in dem Arschloch und ich fick's raus. Ja, wann kommt eigentlich der dritte Teil von X? Von was? Von A24. Ach so, der Maxim. Ja. Der müsst halt heuer kommen, aber ich glaub im Sommer, ich weiß aber nicht 100 Prozent. Ich hab mir letztens angeschaut, der zweite, und war irgendwie der Meinung, der dritte war schon raus. Nee. Voll geärgert. Da hän's die leider vertan. Ja, super. Sehr. Das war dumm. Classic Corby. Das war jetzt auch grad dumm, ich war ein Classic Corby gemacht. Ah! Ah! Sollte man eigentlich das nächste Mal so einen Retro-Stream machen, nur mit so alten Dingen. Nee, du meinst ganz anders wie jetzt. Als jetzt. Von vornherein aber halt anders schon. Also, spielen wir Secret of Mana oder so. Secret of Mana, das ist echt geil. Mir nervt so viel, dass der neue Teil nur auf der Xbox kommt. Ich hoff, dass das stimmt übrigens nicht. Echt? Ja, kommt überall. Ah, sehr schön. Das war irgendwie komisch, bei dem Xbox Showcase hat sich so ausgeschaut, als wär das ein Xbox-Spiel, aber das stimmt vielleicht gar nicht. Ach, Gott sei Dank. Die war schon richtig lästig. Ach, die Einzelnen kann man gar nicht anders anordnen. Die Einzelnen, die fallen ab, also wenn jetzt nur so eine Kugel runnerfällt, meinst? Ja. Die fallen ab, wenn ich zwei Reihen hintereinander weg tue, dann kriegst du das praktisch als Strafe. Das ist ja aber richtig beschissen. Ja, aber da musst du einfach besser sein. Ach so. Ich weiß, das hast du nicht gewusst. Habt ihr schon mal Tetris WM geschaut? Nein. Das ist übelst krass. Die haben die NES-Controller irgendwie so komisch in der Hand und machen die ganze Zeit so und hauen die Dinger so umeinander. Das ist voll seltsam. Die haben in den letzten 10 Jahren oder so, haben sie drei verschiedene Techniken rausgefunden, wie man noch schneller sein kann. Das hat doch jetzt ja eine 13-Jährige durchgespielt, oder? So ein kleiner Stopsel hat das gebrochen. Also der ist so weit gekommen, wie man nie gekommen ist. Zum Bildschirmfreeze, oder? Ja. Weil eigentlich kann man's ja nicht durchspielen. Genau. Aber er hat's zerstört. Wie der Rezo übrigens zerstört. Korbi, durchwachsen, die Leistung, durchwachsen. Aber war nicht anders zu erwarten. Seppi, irgendwelche Tipps? Oh ja, leg den Controller weg. Recht viel schlechter war's dann. Oh, I do not like this. Ah! Oh wow, das ist dumm. Ich frag mich grad, wie das auf dem Gameboy hingehauen hat. Keine Ahnung. Hey! Was? Wie geht das denn jetzt grad, zwei Einzelne zu mir gekommen und Ja, mein Gott, hui. Ich konnte die nicht brauchen. Scheiße, das war jetzt. Ja, mein Gott, heul. Bau dir jetzt richtig, scheiß jetzt richtig die Hütte zu. Muss man voll konzentriert sein, der ist so starr davon. Seppi, verzeih mir den Schwank. Na. Why? Ich will nicht. Why? Bin ich so gefesselt da. Schon spannend, ne? Ja, das ist Competitive Gaming. Ich frag mich, wie das ausschaut, wenn jetzt Leute spielen, die das wirklich können. Ja, hallo, schau zu mir links einmal. Schön, schon wieder fetten Double reingehauen. Einer nach dem anderen. Hast du Double gesagt? Ja, ein Dumbledore hab ich gesagt. Ups. Können wir kurz mal zurück? Jetzt hast du einen Knoten drin, hä? Scheiße. Ich glaube, den Turm da oben, ich glaube, ganz, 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 ganz kirre gemacht. Ich möchte doch nur einmal fertig werden. Last round. Und da ich mal sagen, ist mal gut wie heute. Guck mal nicht den ganzen Abend an, bespaßen wir irgendwelche Idioten im Internet, oder? Sind die überhaupt noch da? Tatsächlich, ja. Sieben Zuschauer noch. Was haben die für ein trauriges Leben, dass die bei uns so zuschauen? Brutal, das muss wirklich schlimm sein. Also wenn ihr Probleme habt, dann sagt es, es könnt mit uns schmatzen. Aber gesund ist es nicht, was ihr macht, das muss man euch schon mal sagen. Wow, das war auch nicht gesund. Ich hoff zumindest, dass die Leute nebenbei noch was anderes sagen. Fapen oder so. Steuererklärung. Was sind denn die Kronen da, oder was ist denn das? Das ist, dass ich zweimal gewonnen hab. Wow, Walleck, was hab ich jetzt gemacht? Das war so ziemlich der dümmste Move aus der. Hä? Was machen Sachen? Fuck, was denn jetzt? Oh, Gott sei Dank bist du da beschissen. Puh. Hat's wieder gebrezelt. Gut, dann Kani ist der Gewinner des Abends. Er hat in alle Spiele, die er sich selber ausgesucht, gewungen. Oh Gott. Dann bitte, hier dei Abmoderation. Geht's ins Bett, Leit. Pfiat eich. Echt? Das war's? Ja, was soll ich sagen? Schön, dass ihr da wart. Haut's ab jetzt. Es war wirklich toll. Als nächstes Mal bitte an uns gerichtet, früher ankündigen. Ihr macht's Vorschläge. Philipp, bitte beharr weiter auf Baldur's Gate 3, das ma natürlich dann sehen wollen, wie der Kani das spielt. Schau, wie abwesend er schon ist. Sein Hirn ist schon so am Runterfahren. Wahnsinn. Ansonsten vielen Dank fürs Zuhören und Zuschauen. Zuschauen. Und oh, jetzt auf einmal sind wir bei 10 Zuschauer, jetzt, wo wir aufhören, gehen wir Sport. Und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast. Halt dei Maul. Der Welt. Ciao. Servus. Wiederschauen.